Schade, so. Absolutäre Synchronität mit dem Timmy Boy. Bloß der Saufbruder, der war wieder 3 Minuten zu früh dran. Den hat wieder keiner gesehen. Mir is wieder en Fünfer. Bitte mit ein wenig Erklärung für die Noobs. Mir dürften mit dem ersten Teil einmal anfangen. Merci. Das werden wir mal rausfinden. Du, das weiß ich auch nicht, das ist 4 Jahre her. Ich mein, am Wochenende hab ich kurz überlegt, so, wann haben wir Subnautica gespielt? Oh, na, letztes Jahr auf keinen Fall, vor 2 Jahren, dann hab ich so nachgeschaut, na, vor 4. Okay. Ja, passt, nicht mehr so. Timmy Boy, Popomann, Saufbruder, Popomann. Rest! Hi! Evans, Birger, Montag, schon wieder, Kruzifix nochmal. War gerade erst Montag, oder nicht? Was ist da los? Löwen Sepp, habe die Ehre, Birger. As fuck, ein schöner Stream. Hoffentlich kommt Subnautica 2 Apps und ist kein Reinfall mal wieder. Hashtag Osserbier, lass dir schmecken. Jetzt kriegst du mir erst mal einen Haufen ein. Ich hab bis jetzt, ich hab mir nix angeschaut. Nichts. Ich hab bloß einen Screenshot vom Sprengi gesehen. Wie heißt der? Let me hide here, Leviathan, bonjour. Schauen wir mal, was da rauskommt. Bis jetzt sind die Stimmen, aber ich hab nur Thumbnails gesehen und Schlagzeilen von Artikeln. Und alles, was ich da gesehen hab, ist bis jetzt positiv. Weißt, was wir schon lang nimmer hatten? Hashtag Leerzeichen, Leerzeichen, Leerzeichen. Ich weiß, was wir schon lange nimmer gehabt haben. Wir haben schon lange kein Getränk mehr aufgemacht. Leerzeichen, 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 schießt mir, Leerzeichen, Leerzeichen, da schießt mir zu 4090er Schachtel auf, über so. Kurz war er bei der 4090er Schachtel, aber nur kurz. Timmy Boy, merci, aber nicht merci! So, jetzt warte mal. Das haben wir auch noch nie gemacht. So. So, jetzt geht's wieder. So, leck mich am Arsch, da wär fast ein Löffel für mich gegangen. Wo waren wir? Habe die Ehre an den SK Flau, den Marvi, den Romberger, den Capricorn, den Herrn Baumgartner, den Cyberfox, den Bernie, den Baltromann, den Sprengi, den Cyberfox, den Sentinel, den Mister Zang, Sepp, den Simi, den Baltromann, nochmal, weil er da nochmal steht, am Meister. Am Herrn Schiener, merci für den Euro. Luna, wuhu, schon ein Monat. Yeah, LG aus Österreich, das weiß ich mittlerweile. Ah ja, Prüfung leider nicht geschafft, aber Birger macht's wieder gut. Was, wie nicht geschafft? Was ist das wieder? Wo? Wo? Wie? Ich verstehe die Frage nicht. Ja, dann gleich nochmal. Hilft eh nicht. Was soll ich da dazu sagen? Ich bin nicht schuld. So ist, was ich weiß. Flogger, merci für 34 Monate. Na, blub, blub. Schmidt Max, merci dir, hau, drück, grüß aus. Paulaner, der kommt immer zweimal. Immer. Puh, muss ich mich direkt zusammenreißen. Schmidt Max, merci für 57 Monate. Habe drückt und grüß aus Fassberg am Arsch der Lüneburger Heide. Hashtag please kill me. Das wird schon wieder. Gute Besserung oder so. Lars Dragel, merci dir für drei, Kruzifix, ich muss die ganze, ich hätte nicht so, Fuller, du sollst nicht so viel Pepsi saufen, dann bist du wieder ins Bett. Kruzifix. So, einer nach dem anderen jetzt! Was ist denn da los? Lars Dragel, Gnädelwutzler, merci dir, merci für 53 Monate, Seepferdchen oder schon Freischwimmerabzeichen. Du, ich hab Gold. Ich hab da oben noch irgendwo ein Goldabzeichen liegen. Ha, so schaut's aus. Ich hab den Ring aus 3 Metern Tiefe aufgetaucht. So schaut's aus. Gnädelwutzler, merci für 35 Monate. Welcome on board, Captain. Schauen wir mal, was passiert. Merci dir. Timmy Boy 2 und Timmy Boy unterstrich 1, merci für 16 und 43 Monate. Servus Leerzeichen, servus nochmal Leerzeichen. Merci dir. Gut, gute Besserung. Marvin, merci für 37 Monate. Sauber Hauptsache. Kruzifix noch eins. Warum ist die ganze Welt jetzt einfach grün? Kann das sein, dass ich heut vor einem Monat von der kurzen zweiwöchigen Nervenauszeit zurückgekommen bin und jetzt sind wieder alle Mitgliedschaften retriggert, Cooldowns frei sind? Ist das möglich? Ist das möglich? Ich halt einfach jetzt eine Viertelstunde lang am Sprengi sein Scheiß und pass auf. Was soll jetzt das? Ja, was soll jetzt das? So, muss gegangen. Wir waren jetzt da, ich weiß nicht mehr. Der Kev, merci für 8 Monate. Derek, gestern sind Prüfungen bestanden. Han grad gesehen Prüfungen, oder was ist denn da grad? Muss ich kurz nachdenken. Meine, Alter, meine war 2006. 7? 2007. Ja, ich glaub 2007. War die mei? Das weiß ich nimmer, Alter. Ich weiß net mehr, was letzte Woch war. Leck mir am Arsch. Tami, merci für 51 Monat. Habe die Ehre, schöne Grüße aus Landshut. Das ist nicht weit weg, schöne Grüße zurück. Brimmen, merci für 75 Monat. Paulaner Sponsoring, wann? Schwimmt und klopft an die Tür. Ja, pass auf, QVC Dauerwerbesendung. Das ist ein gutes Produkt. Damit kann ich einen Paulaner Spezi ab sofort von der Steuer absetzen. Sehr gut. So, fangen wir gleich mit der Scheiße an. Kann ich das eigentlich wirklich? Was soll jetzt das? Eigentlich kann ich das gleich wirklich. Sag ich, was ist? Sag ich, was ist? Kann ich mit Sicherheit. Ja, das machen wir, das machen wir. So, das ist eine gute Idee. Darion, merci für 9 Monat, Deri Bieri, Deri, Darion, Lucky Bergmann, merci für den Zwiebel 50, Schleichwerbung, Pauli, beste Spezi, sag ich doch. Der Bichler, merci für 61 Monat, habe die Ehre zurück. Lucky Bergmann, merci für 42 Monat, Daniel, merci für 72 Monat, Alter, Fassberg, bist beim Bund, oder? Ja, weiß ich nicht, unterhalt's euch halt im Chat, oder wenn sie jetzt da stille Post spielen, oder was? Merci für 72 Monat. Cyberfox, Obacht, Flachwitz-Battle, was schwimmt und klopft an die Tür? Ein Kabeljau. Was schwimmt und klopft an die Tür? Ein Kabeljau? Sabber hust des gmacht. Bei dera Fischsuppen heit is da as Soiz gscheit askumma. Hashtag blub blub. Den versteh ich nicht. Ja, den versteh ich nicht. Den muss ich so stehen lassen, Cyberfoxl, den versteh ich nicht. Bin ich behindert? Wahrscheinlich bin ich wieder behindert, aber ist egal. SK Flaut, merci für 16 Monat. Servus beinand, aber schönen Abend, das hoffe ich auch. Spiergei, merci für den Drilling, aber dritt und schöne Grüße aus Berchtesgaden. Was ist denn heute so viel Grüße? Warum haben heute alle das Bedürfnis zu grüßen? Aber zwack. So, passt. Soulfly! Welcome to the squad, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Herrn Soulfly. Wenn er mitmacht, ist er Kacknudel Oaschwurscht. So, passt. Wo haben wir stehen geblieben? Pro, ich komm überhaupt nicht mehr mit. Ja, was ist denn heute wieder? Pro-Zuschauer, merci für 62 Monate. 62 Monate, das sind 9 Jahre. Oder 6.728,65 Euro. Ich glaub, das musst du mir nachrechnen. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob das stimmt. Firestarter, merci für 25 Monate. Habe die Ehre, ab ins Nasse, lass dich nicht von den Fischen anknabbern. Ja, ich fürchte, das wird passieren. Firestone, merci für 24 Monate. 2 Jahre im Vollbier-Squad, das muss gefeiert werden. Da zücken wir gleich eine halbe auf. Auf einen geilen Stream. Grüße aus Burglengenfeld. Grüße zurück. So viel Grüße heute, also was ist denn da schon wieder? Ist irgendwas komisch passiert oder was ist? Flying Oichkatzel, merci für den Fünfer. Super hast gemacht, bei dera Fischsuppen heit is da Salz gscheit ausgekommen. Blub, blub. Ich hab noch gar keine gemacht. Aber wir werden noch eine machen, das sag dir ich. Oichkatzel, merci dir. Mila Mausi, merci für 68 Monate. Hau tritt. Wieder da aus Ägypten. Du traust dir aktuell gerade nach Ägypten fliegen. Da musst du ziemliche Eier aus russischem Todesstahl haben. Hab dir aber immer pünktlich zugeschaut in dene 10 Tage. Daheim ist aber immer noch am schönsten. Das ist absolut richtig. Sebian, merci für 27 Monate. Ich bin nicht aus Österreich, sondern aus Bavaria arm. Darum gibt's keinen 50er, sondern bloß einen Rüsapp. Das kann ich nachvollziehen. I feel ya. Weißel, merci für 7 Monate, habe die Ehre zurück. Hansi, merci für 6 Monate, habe die Ehre, schöne Grüße aus Frontenhausen. Der Landauer Elch war am Sonntag bei uns. Hashtag Elch. Ich hab ihn schon gesehen. Irgendjemand hat ein Foto gemacht. Shader schon kompiliert? Ja, hab ich. Oh shit, aber ich hab Grafikkarten nicht geupdatet. Ja, das tun wir jetzt dann nimmer, das wird schon nicht so. Ich hab extra eine Warnung, hab ich vergessen. Hab ich vergessen, ich hab einen Pavillon aufbauen müssen. Einen großen Pavillon, nicht so ein Plastikschleider, sondern ein halbwegs größer, mit dem meine Bratzen weh, mit dem meine Finger schon aus, als hätt ich den ganzen Tag im Dreck umeinander gereiht. Kruzifix noch eins. Merci dir, Hansi, merci für 6 Monate. Habe die Ehre, das hab ich noch gelesen. Alfarius, merci für 54 Monate. Deri, hast du schon Syntopia angeschaut? Könnt was für die sein. Na, kenn ich nicht einmal. Bergler Max, merci für 57 Monate. Habe Tüt und Grüß von der Alpen. Das wird wahrscheinlich aus den Alpen heißen, aber das ist okay. Grüß zurück. Oh, Wulfric, wie viel Kilo haben wir? So, wie jeden Montag gibt's das Update zu meiner Wampe. Heute gewogen, es sind 163 Kilo. Also circa 12 Kilo auf 2 Wochen. Ach ja, warum tanzen Ziegen nie? Natürlich, weil sie keinen Bock haben. Die 12 Kilo sind wichtig. Das ist doch schon mal was. Das ist doch schon mal was. Ja nicht aufhören. Ja nicht aufhören. 160, 163 haben schon mal weniger wie 100, wie viel waren's? 70, 175, irgend sowas. Sehr gut. Sehr gut. Good job. Nächste Woche sind wir unter 160. Das sag dir ich. Da sind wir bei 155. Gas geben! Was, ich darf nix sagen. Ich rühr mich momentan so wenig, wie ich in meinem Leben noch nie gerührt hab, aber gut. Das wird schon! Was wird da gelacht? Was, 175 XD? Nix, ey. Klar, gut, ich könnt einfach 163 plus 12 rechnen, aber das passt in mein kleines Birgergehirn leider nicht hinein. Was soll jetzt das? Da muss man selbstständig denken. Das ist nichts für mich. Bitte vorlesen. Fox L. Wann is Graz? Bitte vorlesen. Foxl, wann is Graz? Weiß nicht, morgen? Am 12. Juni um 14:06 Uhr. Links hinten. Du wirst es schon wissen. Merci für deine 5 Euro. Schluss jetzt mit der Rumdonatelei. Es ist 10 nach, wir starten jetzt das verdammte Spiel. So schaut's nämlich aus. Milchmaster, merci für 6 Monate. Guten Morgen. Ja, was sei, es ist 10 nach 8. Zeit zum aus dem Bett rausgreihen. So, Freunde der Sonne, Alert Sounds sind aus. Mir spulen mer heit. Hey, ich weiß ja, ihr lest ja nix. Ihr lest weder einen Titel, noch schaut ihr das Thumbnail an, noch irgendwas. Außer eine fleißige Person, der ausgefallen ist, dass ich einmal Blub mit B und einmal Blub mit P schreib. Das ist mir einfach scheißegal, weil der Rest lest sowieso nicht. Timmy Boy. Ich brauch einen Bergdoktor, ich muss wahrscheinlich am Knie operiert werden und sitz dann voraussichtlich ein halbes Jahr daheim. Gar keinen Bock. Kann der Bergdoktor das bitte machen? Ja, das Knie ist gleich fort. Und ich schreib da einfach keine Krankschreibung hin und gehst einfach am nächsten Tag wieder in die Arbeit. Nur heimhackst, das hilft eh nicht. Ich sag's jetzt, wie es ist. Ich weiß zwar nicht, wie alt dass du bist, aber du bist wahrscheinlich schon genau, du bist ähnlich alt, wie mir alle sind. So. Wir haben alle Ü30. Alle. Alle. Ich bin bald Ü40. Das ist echt ein bisschen erschreckend, aber gut. Mitte! Das Meer ist weit, das Meer ist blau, im Wasser schwimmt ein Kabeljau. Da kam ein Hai von links daher, ich glaub es mal, ich weiß es nicht mehr. Er fraß den Fisch mit Haut und Haar, das ist traurig, aber wahr. Welcher Fisch hat bitte Haare? Mitte, welcher Fisch hat Haare? Was ist da los? Mieze, 35 Euro. Han sauber zwei und du weißt das? Aber ich hab auch schon einmal die Frage gestellt, ich glaub, du hast keine anderen Tasten außer 3 und 5. Und 35 ist definitiv weniger wie 53, ich kann's verstehen. Ich kann's verstehen. Mieze, merci dir. Das ist zu viel. Jetzt chillst die Kniescheibe. Timmy Boy, ja, passt, ich bin 24, Birger. Oh. Ja, gut, dann kann ich's verstehen. Dann hast du noch nicht so lang gearbeitet, dass du mir sagst, weißt du was, leck mich ein halbes Jahr am Arsch. Geh gefälligst in die Arbeit und halt dei Fotzen. So, passt. Spielen das Spiel jetzt. Ruhe jetzt. Agony! 41 Monate, gehen wir heut den Timmy Wall. Ja, ich glaub auch. Nein, wir steigen mal drauf und machen mal Fotos. Hat das irgendjemand gesehen? Davon, der ist ja jetzt irgendwo in Dänemark gestrandet oder so, der Timmy. Das ist ja wirklich ein ganz wichtiges Thema, unfassbar wichtiges Thema. Und der ist jetzt da tot. Da liegt er rum und dann dän sich da die Möwen so einepicken. Und dann gängen wirklich, da gibt's, sehen Sie nichts. Weißt du, was wir heut spielen? Subnautica 2. Jetzt Kruzifix. Hört's jetzt mit der Scheiß-Donatelei auf. Jetzt haben wir 10 Minuten Zeit gehabt. Kruzifix. Cyberfox, was da wieder? Zwiegel. Am 30. ist Graz. Sag mal, was? Ist es wie bei uns mit Bielefeld? Gibt's Graz quasi nicht. Nur am 30. Ansonsten heißt's Grazie. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, was du sagen möchtest damit. Lasst mich in Ruhe jetzt. Kruzifix. DJ Wookie, Dere, magst Menace als Lückenfüller mal wieder hernehmen? Hat mich angefixt. Merci nochmal, smash the like button. Vielleicht irgendwann, aber momentan haben wir keine Lücken. Jetzt kommt dann James Bond. Kommt auch noch. Dann wissen wir gar nicht mehr, was wir spielen sollen. SK Flow und mehr. Ich lese jetzt einfach nicht mehr. Leckt's mir am Arsch! Jetzt habt's 10 Minuten Zeit gehabt. Fotzen halt nicht! Fortsetzen, Drucki! Meine Damen und Herren, herzlich willkommen bei Subnautica 2. Bei mir hat's auch gelaggt. Was? Bei mir fehlt nix. Das kann sein, weil ich umeinander getappt hab. Kann sein, kann sein. Landau, Bambusleitung ist wieder da. Hier mit dei, du bist behinderte Scheißausleitung. Bei mir fehlt überhaupt nix. Wenn du kein gescheites Internet daheim hast, dann kann ich auch nix dafür. Hast Bayern-Meisterfeier gesehen? Normalerweise interessiert mich die einen Scheißdreck. Gibt's eigentlich irgendwelche Bayern-Fans, die wirklich da feiern so? Die sich dingen so, oh, geil, geil! So, gibt's Bayern-Fans so? Ich weiß nicht, ich tät's eher feiern als Bayern-Fan, wenn man mal Zweiter wird. Das ist was Besonderes so. Alles andere ist einfach nur langweilige Scheiße, aber du spielst wahrscheinlich darauf an, dass die 60er da irgendwie, ich weiß nicht, wie man die Dinger nennt, ja, die, wo man, die wo gibt's nicht, die man im Stadion zum Beispiel auch über die ganzen Leute so riesen, ich sag jetzt einfach mal Fahne dazu, scheißegal, die man so über die Leute drüber tut und dann wedeln unten drunter alle und auf der Tribüne sieht man das halt dann. Und 60er haben irgendwie so ein Ding halt am Marienplatz eingeschmuggelt. Also riesengroß, eine Blockfahne nennt man das, eine Folie. Ja, das hätt man auch, Folie hätt man auch sagen können, ist richtig, aber Blockfahne hört sich für mich sinnvoller an. Und da haben die 60er, Deswegen weiß ich's von der, hab ich mitgekriegt, dass bei Meisterfeier war. Haben ein riesengroßes Bayern-Logo als Blockfahne da eingezogen. Und dann steht halt, jeder, der das Logo kennt, das ist halt ein roter Ring, in der Mitte Bayern-Rauten. Und dann steht oben so FC Bayern und unten drunter steht normalerweise halt München oder sonst irgendwas. Und sie haben eine Fahne geschmuggelt, wo FC Bayern und unten rum Hurensöhne steht. Hab ich schon lachen müssen. Da gibt's den. Ja, da gibt's den. Also, erst einmal musst du drauf kommen. Zweitens, du musst es durchziehen und dann halt probieren. Und drittens, du musst es durchziehen und zusammenbringen. Geile Nummer, sag ich dir, wie es ist. Ein fettes Foto von FC Bayern. Hurensöhne. Göttlich. Göttlich. So, FC Bauern war, ist da oben FC Bauern gestanden? Ja, so weit hab ich nicht gelesen, ich hab bloß Hurensöhne gelesen, das hat mir gelangt. So, passt. Meine Damen und Herren, Soundtrack kickt schon mal wieder. Ich bin sehr gespannt. Die Stimmen zum Spiel, zu Subnautica 2, sind sehr gut. Einzelspieler spielen, neues Einzelspielerspiel, Überleben, kreativ, unbekannt. Was gibt's da? Neue Spieler stellen, Spielmodus, ja, den normalen halt, oder? Verwalte deine Gesundheit, deinen Hunger, Durst und Sauerstoff. Du respawnst nach dem Tod, verlierst aber einige Gegenstände. Kreativ, erkunde frei und mit unbegrenzten Ressourcen. Nein, das mag ich nicht. Gibt's überhaupt so was wie einen Story-Mode? So wie beim Einser? Wir werden sehen. Ich nehm Überleben. Rein ins Getier, schauen wir, was passiert. Der Flug zur Wüstenwelt Zezura dauerte 14 Jahre. Es ist eine Reise ohne Wiederkehr. Wenn du erwachst, beginnt dein neues Leben. Im Einser ist man ja mit so einem Raumschiff irgendwie abgestürzt oder so. Pionier zum Drücken wählen. Zum Drucken. Ja, kann ich nicht. Gehen wir mit das und dann bearbeiten. Character. Erst mal eine halbe Stunde im Character Editor verscheißen. So, was haben wir da? Ja, das schaut gut aus. Ist das alles, was man bearbeiten kann? Pionier 56.478, hat das eine Bedeutung, die Zahl da herum? Weiß ich nicht. Kann man sonst was bearbeiten? Weitere Fabrikationsoptionen demnächst verfügbar. Sag mal, ist das Ding eigentlich noch in der Early Access? Das muss ich jetzt einmal schnell schauen. Warte mal. Hier schau, ich glaub schon, oder? Also, es ist noch nicht fertig. Ja, wie immer halt. Wie immer. Erst einmal für ein Early Access Spiel 30 Euro verlangen. Wen's interessiert, es kostet aktuell 30 Euro. Wennst Subnautica 1 besitzt, was ich besitze, dann hat's mich, glaub ich, 26 Euro gekostet, weil du es im Bundle kaufen kannst. Aber halt ohne Subnautica 1. Egal. Ganz ehrlich, wir sehen uns selber sowieso nicht, ist mir wurscht, der komische Schwuckebärtstreifen da oben am Bälle. Weiß ich nicht, bist du jetzt 50 oder bist du 20? Was ist mit dir? Wird schon passen. Hier bestätigen. Maximum Diversity. Die ignorieren wir. Interessiert mich schon. Complete. PDA implant reset to factory settings. Warning. Atmospheric pressure above human maximum. Projected lifespan, 13 minutes. Adaptation required. Top! Für PDA. Drucktoleranz. Hochkomprimierte Luft zerstört deine Lungen. Anpassung erforderlich. Unbekannte genetische Inkompatibilität. Unbekannt, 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 unbekannt. Was genau soll mir das jetzt sagen? Wir haben ja keinen Sauerstoff. So, muss ich mich vielleicht auf die andere Seite nur mitzwirbeln? Seh ich das richtig? Vielleicht soll ich mich. Haben Sie eine Ahnung, warum wir Sie aufgehalten haben? So, das behindert. Mach ich Rechtsklick. Wird aber irgendwie auch nicht langweilig, das haben wir schon ein paar Mal gehabt. So, hier machen wir so, machen wir so, dann geh ich da um. Warum? Dass du auf der anderen Seite nicht lesen kannst, wie viel Leben das ich hab, wie viel Durst das ich hab, wie viel Hunger das ich hab und wie viel Sauerstoff. So, Ruhe. Kein scheiß Ton möchte ich hören. Jetzt halt. So, haben wir schon wieder da. Was soll ich machen? Ich tu das jetzt mal schließen, oder kann ich da irgendwo hinklicken? Inventar. Okay. So, ein Schwimmanzug, Flossen, Handschuhe, ein Rucksack. Was das da ist, wissen wir noch nicht so genau. Und eine Masken. Haben wir Baupläne. Milde Säure. Säurehaltiger Rayonbeutel. Was hammer da? Recyceltes Titan. Glasfaser. Glasfaser. Fett. Dei Mam spielt aa mit. Wie viel Geld hat denn die gekriegt, dass da, ja, was nicht. Gummi. Einfache Flossen, Standard-Tauchflasche. Kriegen mer alles hin. Signale hammer keine, Protokolle. Körperkopie vollständig, Warnung, atmosphärischer Druck, blablabla, alles kaputt. Hier, Datenbank, dein Vertrag, ich hab keinen Vertrag. Anpassungen, kann man da irgendwas machen? Weiß ich nicht. Jetzt gehen wir da mal wieder raus, dann schauen wir, was passiert. So, was, Alter, wer stellt denn sich eine Maussense am Anfang ein? Sag! Sag! Horizontale Empfindung, kannst gleich mal auf 10 rubberdrehen. Bist du besoffen oder wer soll denn da irgendwas treffen? Aus, hier, zurück, schließen, wird schon passen. So, jetzt ist immer noch, ey, sag einmal. Wer macht denn sowas? Tun wir auf 10 runter. So. Dann mein ich, drehen wir einmal die Grafikkarten auf. Oder was weiß ich, was wir tun, weil irgendwie schaut das nicht so gut aus. Nein, es schaut nicht so gut aus. Also es schaut schon gut aus, aber es läuft nicht so gut. Machen wir hier Default. Dann hier passt es und dann Gas geben. So, dann gehen wir da wieder raus. Zurück zum Spiel. Ja. Warum ich jetzt da mit 50 FPS drinstehe, das mach ich nicht weiter. Was ist das? Benutzen. Noah starten. Nötische Autorität Hülle 2.1 starten. Startsequenz B1. You're the QI. Your life is my job. My job is your life. I wish I could make full introductions, but courtesies must wait. We are both going to die if we stay here. There's another Noah node in the life pod outside. Get me there and I can get us both to safety. Irgendwo müssen wir auf alle Fälle hin. Wie lang leb ich da? Anpassung, da hin zugewiesen. Ich geh einfach mal da hin. Was muss ich machen? Biobett. Biobett, hallo? Sterben wir jetzt da einfach da herin, oder was ist der Plan? Ich kann auch nicht so schnell gehen, stell ich grad fest. Hallo? Warte mal. Oder kann man da durch die Tür durchgehen? Ich seh da 66 Meter, Blackbox, unbekannt. Okay, die Bumsbude geht auch nicht auf. Hallo? Hilfe? Sag einmal. Und wir müssen noch schnell was tun, weil mit 40 FPS lauf ich da nicht umeinander. Bist du besoffen oder was? Düdel, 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 dü. Was haben wir da? TSR. Zielbildfrequenz? Na, nix da. Mach das aus. Hardware-Benchmark. Dann tun wir einfach da auf hoch. Das muss gelangen. Spiel dringend erforderlich zum Neustarten. Ah, das, mein ich, schaut mich schon besser an. So, jetzt halt. Was muss ich machen? Mit Noah reden. Noah starten. I am Noah. You're the QI. Ja. Your life is my job. My job is your life. Ah, da kannst du, hast du ja Button drin. Erst einmal was runterladen. Under 60 atmospheres of pressure, oxygen becomes a neurotoxin. Nitrogen bubbles saturate your flesh and pry your joints apart. I've opened the door to the adaptation chamber. Your printed body can borrow tricks from indigenous life. You'll feel better. Aha, ja, okay, ich geh jetzt einfach mal da, da ist finster. Hab ich eine Taschenlampe oder sowas? Nein. Thanks to Alterra pioneer nanotech, your body can adapt survival traits from a Zesuran rat. Proceed to the sampling, scanning. I'm a simple man, I see a button, I press. Bewegungsunschärfe aus. Was ist das? Survive exterior conditions. Please proceed to the sampling pavilion to adapt. Your body cannot survive exterior conditions. Please proceed to the sampling pavilion to adapt. Ich muss jetzt da zurück an das Anpassungsding, hab ich das richtig verstanden? Hab ich das richtig verstanden? Ich glaub, ich stirb in die ersten fünf. Ich mag aber jetzt da schauen, was da ist. Ja, ich komm schon! Ja, ja, ja. Chill. Irgendwo ist Anpassung gestanden, ich weiß genau. Sag mal, sagt man da nicht, was man tun muss, oder was? Was ist das schon wieder? Was ist das schon wieder? Biobett interessiert keinen, da ist doch vorher irgendwo Anpassung gestanden, oder nicht? Da steht Anpassung. Okay, bitte schnell. Die Pflanze hat ausgeschaut wie ein Metroid. Ich wollt ganz was anderes sagen, wie das ausschaut, aber das. Kann ich mit dem da irgendwas machen? Nö. Kann ich mit dem Ding irgendwas machen? Probepavillon. Gene donor found. You must adapt alien traits to survive. Erst mal einifingern. Sampling. Adapting trimethylamine N-oxide synthesis. Pressure tolerance increased. Vital signs stabilizing. Congratulations. This orb is now your relative. Aha, ja. Oh, ich kann wieder normal laufen, schön. Sehr gut. Weil irgendjemand von euch da zugehört hat. Die schon wieder im Chat sitzen und ja, hör zu, ne? Lese das Baumenü. So. Was ist da los? Ich hätt gern so einen Anzug. Was ist passiert? Barometric depth gauge activated. Ich geh wieder raus. Lass mich sofort wieder raus. Gib mir so einen Anzug. Gib mir halt einen Anzug! Da geht der Kabel irgendwo hin. Ah, warte mal, da war noch ein Anzug unten, ne? Kann man da irgendwas looten? Ich will looten. Was ist halt einfach unangenehm, aber Eskaflon, merci für den Fünfer, Wookie, merci für den Fünfer, Mitchell, merci für 26 Monate, Timmy, merci für den Euro, Tums of Sepp, merci für 50 Monate, Zefix, merci für 19 Monate. So, Ruhe jetzt mit der Rumdonaterei. Ich hab keine Zeit für die Scheiße, weil wenn ich da in das finstere Wasser reischau, dann klangt's mir schon wieder für die nächsten 14 Tage. Aber da ist hell. Na komm, fuck off. Print terminated by barotrauma. Verstehe ich nicht. Wieso nehmen wir nicht einfach so einen Anzug? Ich verstehe es nicht, aber wir werden schon rausfinden. So, Luft holen und dann da rumschwimmen. A serious accident has occurred. Your sleep bay has been separated from the Cicada. Warum? Es ist so unangenehm. You must reach the surface and send a distress call. Was ist mit dem Ding? Blackbox unbekannt. Okay, ich schwimme einfach weiter. There are no other life pods in inventory. Unless you can return with rescue, hundreds of stored colonists will remain trapped here. Ist mir scheißegal, Hauptsache ich komm fort. Neudruckpunkt bestimmen. Zugewiesen. Biobett zugewiesen. Ach, das ist wahrscheinlich da, wo wir dann aufwachen, falls wir sterben. Wir sterben aber kein einziges Mal, das sagt der ich. Keine Energie, keine Energie. Nötische Autorität. Respektiert meine Autorität. Hochladen, hochladen. Schneiden, rendern, hochladen. Ich trink dabei. Vielen Dank. Die Schlafstation war extrem eng. Na, sag's nicht. Missionsstatus einschätzen. Ja, sicher. Auswählen, einschätzen. My full name is Noetic Advisor Node, ISV CIDS B3. Between us, I prefer Noah. You are the QI, the qualified investigator. Wear it with pride. We have made violent planetfall. I don't know the status of the pioneer colonists. The Cicada, I can't release the life pod. The clamps have corroded shut. The tyranny of matter. You'll have to swim out and release them manually. They're on the back of the pod, outside the passenger window. Mind your breath. I can't release the life pod. The clamps have corroded shut. The tyranny of matter. I can't release the life pod. The clamps have corroded shut. The tyranny of matter. Geht das so? Irgendwas müssen wir lösen. Hab ich das richtig verstanden? Irgendwas außerhalb des Fensters. Die Frage ist, ah ja. Ich mag gar nicht rundum schauen. Ich sag's dir, wie's ist, ich mag gar nicht rundum schauen, was da umeinander schwimmt. Ich hab jetzt schon wieder mich, ich fühl mich, als wär ich beobachtet. So. Besser? Prepare for launch. Oh, das war leicht. Haha. Easy. Life pod release. Trajectory error. Also gut ausschauen tut's zwar schon, ne? Collision. Collision. Thrusters disabled. Wieso denn schon wieder Collision? Clearing thrusters. Nicht Collision. Bleibt das so finster? Function restored. Brace for corrective reorientation. Da war irgendwas, ich hab's gesehen. Collision, collision. Warum immer Collision? Detected. Increasing thrusters. Releasing parachute. Ah, jetzt hier hell. Hell ist gut für uns. Release firing mechanism failure. Brace for impact. Unknown Worlds Entertainment presents. Wake up. Starnav does not recognize the sky. Was soll das heißen? Titan-class biosignature on the horizon. Ein riesengroßer Schwammerl! You are not on Caesura, Pioneer. We are not on Caesura. Das heißt quasi, mir hammer net da, wo mir hiwollten. Seh ich das richtig? Klettern. Wieder mal. Da ist ein Fisch. Da ist kein Fisch. Genetic adaptations in this region, tracking a bloom of viral activity at the same source. Investigate with caution. Investigate with caution. Aha, Fabrikator. Was hammer da so? Flossen, Titan, Gummi, Silber. Ja, das hab ich mir schon gedacht, dass wir da jetzt erst einmal schauen wir, was da alles ist. Vermisste Kolonisten, Überlebensleitfaden. Breite! Beim Programmer, hallo? Oh, leck, was ist denn das? Eine fliegende Milz. Okay, glaub, ich mag's gar nicht so genau wissen. Pionier bearbeiten. Das soll ja denn die Decke weg. We are not in Kansas anymore. Ja gut, dann, da ist nochmal so ein Flieger, was auch immer das ist. Aber cool ausschauen tut's. Das schaut auch cool aus. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob ich da umschwimmen mag. Ich glaub schon. Locating the colony is your best chance of survival. A prolonged search will require food and water. Schau hin, wie schön das ist. Es ist schon wieder so schön. Was ist das? Kann man das nehmen? Was bist du? Wasserschnecke. This organism filters brine into drinkable fresh water. This may be an adaptation to the Ich nehm die Wasserschnecken mit. anomalously high viral Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Erstmal rundum schwimmen und alles eisacken, was da ist. Und dann nochmal schauen. Oh. This quartz contains dead coral polyps. It may have formed on or near a coral den. Schau hin, boah, schau hin, wie es ausschaut. So viel Fischerl. Ja, ja, Sauerstoff, Sauerstoff. Halt dei Fotzen jetzt, gib einmal Ruhe. Schau hin, wie schön das ausschaut. Schau hin, wie lustig die komische Schnecke ausschaut. Was kann ich mit der tun? Kann ich mit der was tun? Verdauungsunverträglichkeit. Plus 15 Wasser, minus 5 Nahrung. Schnellzugriff belegen. Was hammer da? Quarz. Was hammer da? Titan. Zu den großen Dingern da hinten, die schauen friedlich aus, die tun uns nix. Erstmal weiter sammeln. Erstmal weiter sammeln. Da liegen schon wieder Schrottteile umeinander. Kann man mit denen was tun? Uh, die kann man mitnehmen, schön. Wasser. Hat man die Dinger nicht aufschweißen können oder so? Weiß ich nicht. Oh, schau hin, schau hin. Unangenehm. Ja, so unangenehm ist's noch gar nicht. Die Fischschwärme schauen gut gemacht aus, schau hin. Ja, da kannst du wieder 4 Stunden lang nur. Da schau dir mal das an. Kann man die fangen? Fischi, Fischi! Fischi! Da geh her, ich bin zu langsam, da brauchen wir erst Flossen oder irgendwas anderes. Schauen wir mal. Ah, Sauerstoff schon wieder. Ich muss auftauchen, nix gesammelt. Schneckige Schneck, Schneck. So, und wieder runter. Jeder Schund wird mitgenommen. Alles wird verkocht. Da haben wir was. Mehr Schnecken. Mehr Schnecken. So, Phase 1, erstmal Schund zusammensammeln. Wir brauchen Flossen, hab ich schon gesehen. So, keine Ahnung, was man da so alles sammeln kann, aber ich klick einfach mal wild umeinander. Was ist das? Schaut wichtig aus. Tauchaufzug. Verdauungsunverträglichkeit. Weiß ich nicht, was meint denn das Spiel, dass ich den friss oder was? Also, das ist für die Schneck gedacht. Okay, bin schon steil. Bin schon steil. Oh, was haben wir da? Das kann was, das weiß ich noch. Das war so eine Signalboje im Einser, wenn ich mich recht erinnere. Das nehmen wir mit. Da gibt's gar nicht so viel. Wir brauchen einen größeren Sauerstofftank, das ist ein Wahnsinn! Alle 4 Sekunden auftauchen muss da. Ist man eigentlich sofort hin, wenn die Luft aus ist? Weiß ich nicht. Das ist ein kleines Wrack. Da wird schon jetzt nicht gleich der Haifisch daherkommen und mich in den Arsch beißen. In der Starting Zone. Was ist das da? Da ist ein Licht. Kann man das nehmen? Na, schaut auch nicht so aus irgendwie. Nö. So, jetzt hab ich da am Anfang gleich so viel Titan und so einen Scheiß gefunden und jetzt hat er auf einmal gar nichts mehr. Ich möchte mich das Spiel schon wieder anfordern. Das nehmen wir mit. Schauen wir mal in das Wrack da oben rein. Boah, was ist das? Bite trauma detected. Flares may distract attacking predators. Warum ist da Predator? Geh weg mit deinem Predator! Geh weg! Bist du immer noch wütend auf mich? Geh weg! Ja, schaust du komisch aus. Also die, oh, was ist das? Ui, was ist das? Das nemm ich mit. Au! Ah, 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 ich weiß nicht, ob ich's wollt, aber ich hab's jetzt einmal mitgenommen. Ich weiß auch nicht, was ich sagen soll. So, weiter geht's. Was tut der so? Da ist wieder so ein Beser. Sind das zwei Fisch? The Noetic Advisor has transmitted an alert. Coole Designentscheidung. So, nehmen wir mit. Was ist das? Was ist das? Ist das ein Sauerstoffblubbel? Sauerstoffblubbel gefunden! Okay, das tut uns wieder weh da, glaub ich, aber das ist mir wurscht. Kommt der große Fisch da rein? Weiß ich nicht. Die dann, was? Inventar ist voll! Critical warning. Stomach failure. Expected Caesuran proteins. Scheiße. Found unknown alien tissue. Wie wirft man was weg? Scheiß Schnecken, die liegen zum Saufen umeinander. Nimm das mit. So, ich nemm jetzt das da aber nochmal. Warte mal. Schnell weg! Au! Autschen! Oh, da ist noch was. Oxygen. Ja, ja, Oxygen, Oxygen. So, jetzt haben wir mal ein bissel was. Jetzt schauen wir mal, was wir da anstellen können. Aber zuerst schwimmen wir noch in das Ding da rein. Weil der böse Fisch wird schon nicht kommen. So, fallen lassen, tu mir das jetzt weg da. Schneckerl, du leckst mir jetzt am Arsch. Weg mit dir. So, was haben wir hier? Kann man das nehmen? Nein. Was? Konstruktionswerkzeug. Ja, werden wir schon rausfinden. So, was da drin? Gibt's da was? Keine Energie. Ja, das ist so eine angefangene Base, hä? Kann man die herrichten, sag ich das richtig? Was ist das? Keine Energie, keine Energie. Das sind so Aquarien, da kann man die gefangenen Fischerl rein tun. Kenn mich schon aus. Also schau mal das an, wie die Unterwasserumgebung ausschaut. Bist du besoffen, Alter? Also, Oxygen. Okay. Wir haben wirklich einen weiten Weg zurückgelegt, was Grafik betrifft. Hab ich so das Gefühl. Da geht ein Schnürl entlang. Warum auch immer. Na, der Mister Predator, der soll sich schleichen. Hinfort mit dir. Lassen Sie mich in Ruhe. Seh ich da noch irgendwo Titan umeinander liegen? Ja, das können wir brauchen. Her mit dem Graffi. Dann gehen wir mal zurück. Da unten drin gibt's wahrscheinlich auch noch was. Was ist das hier? Kupfer, Inventar ist voll. Was grunzt da so? Ah! Hör auf! Na, lass mich in Ruhe. Ich schwimm heim. Brauch Flosserl, ich schwimm heim. Da ist wieder ein Sauerstoffbladern. Ich schwimm doch nicht heim. Ich hab kein Inventar mehr. Warum schwimm ich jetzt da rein? Ich weiß es nicht. Lasst mich in Ruhe. Lassen Sie mich in Ruhe. So. Jetzt schauen wir mal den Fabrikator an, was wir so bauen können. Können wir irgendwas bauen? Wir brauchen Gummi und Faser, Titan haben wir, Gummi und Silber. Silber wird wahrscheinlich, wie war das beim Einser? Das waren ja halt, man hat ja da immer so Stickerl für Stickerl sich halt tiefer gearbeitet. Du hast dann irgendwann diesen Mini-Torpedo da gekriegt, wo du dich aufsitzen hast können und dann fährst voll schnell und mehr Sauerstoffkapazitäten, du bist immer tiefer gekommen. Und ich denke mal, dass Silber ein bissel braucht. Was haben wir da? Überlebensmultiwerkzeug. Standardmäßiges Pionierwerkzeug zum Ernten von ernteten Materialien. Das werden wir uns gleich einmal bauen. Das gute Hacki. Only this demilitarized switch axe is approved for colonial fabrication. Haben wir einen Scanner, da brauchen wir eine einfache Batterie. Firearms are primarily used to harm Satz des Games. Hebst das? Hebst das? Okay. Was haben wir da so? Milde Säure, recyceltes Titan. Das kann man mit Sicherheit später effizienter machen, aber den Metallschrott, den recycelt man jetzt, weil wird schon passen, keine Ahnung. Was haben wir da? Aus Quarz können wir Glas machen und faseriges Mark. Okay. Was haben wir da noch? Fasergewebe, da brauchen wir starke Säure und Faser. Luzifer-Rottbeutel, was auch immer das ist. Luzifer-Rottbeutel, fetthaltige Seife und Mineralöl, diverse Anwendungen. Dann haben wir Kupfer dran. Also da seh ich bis jetzt noch nicht recht viel anders als im Einser, wenn ich mich. Ah, aus Wasserschnecken kann man Wasser machen, okay. Und da, was ist das? Verbrauchsgüter, Basis-Medikit, verbessertes Medikit, brauchen wir Fasern, medizinischer Geldbeutel. Ab sofort medizinischer Geldbeutel. Mister Nightmare, merci für 26 Monate. Hab ich dir, was hab ich verpasst? Noch nicht viel. Bin grad ins Wasser eingesprungen. Schaut gut aus. Timmy Boy, ja, freilich sind wir alle besoffen, du aber nicht. Keiner hat gesagt, dass da eine Spezi drin ist. Okay. Hammer mir sowas wie a Lager? Stauraum öffnen. Ja, schau her, was hammer dann do? Basis-Medikit, der Nährstoffblock. Ja, lecker. Kann ma net irgendwie alles auf einmal umschieben? Weiß ich net, is mir wurscht. Weg mit dem Zeug. Was is das? Wasser. Behälter wechseln. Alle. Ah, wart einmal. Ah, oben bleiben, schau her. Hammer das schon mal rausgefunden. Das is schon mal gut für uns. So, dann, das saufen wir, weil uns das Wasser ausgeht, und dann springen wir sofort wieder rein und sammeln wir weiter. So, was haben wir hier? Wir brauchen Stuff, Kinder. Mehr Stuff. Was is das? Strumpfmedes, oder was is das? Lass mich in Ruhe. Ich holz die ab. So, wir haben da das Teil. Was tut man mit dem eigentlich? Rechtsklicken kann ich. So, was passiert, wenn ich die Schneck damit hau? Na ja, egal, nehmen wir's mal mit. Eine is okay. Fische! Ah, schau her, wie dynamisch dass die Fischerl ausschauen. Das, glaub ich, war im Einser net so detailliert. Ich nemm ihn einfach mit. Oh, Oxygen. Ich brauch Flossen, Kinder. Man gebe mir, ah! Man gebe mir Flossen! Okay, passt wieder. Wie viel lockt das auf? Ja, das lockt genug auf. Passt schon, passt schon. Da is an der Wand das Zeug dran, hab ich schon gesehen. Unable to digest. Adaptation required. Brace for digestive distress. Hab ich jetzt schon wieder irgendwas gegessen, was ich net essen hätt sollen? Naja, an Steuerung müssen wir uns vielleicht noch ein bissel gewohnen. Tu mir jetzt so ein Luftbladern her! Schneller! Schneller! Luftbladern, bittschön! Dankeschön! So, passt. Da haben wir, was ist das da? Federtang schneiden. Ah, okay. Okay, okay, verstehe. Verstehe. Was haben wir da? Stauraum. Da haben wir einen Stauraum. So. Brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht. So, da schwimmen wir jetzt einmal einigermaßen schnell durch. Und ich glaub, aus den Fasern können wir uns dann auch schon irgendwas basteln wieder. Oxygen, auftauen, schneller, schneller, auftauen. Können wir uns mit dem Klumpen eigentlich auch verteidigen irgendwie? Wir werden sehen. Also der Unterwasser-Flair und, wie nennt man's denn? Die Immersion, die ist schon on point. Da kannst du sagen, was du willst. Also die Unterwasserwelt schaut grandios gut aus. Jetzt sind wir gerade am Startgebiet. Ich bin ja gespannt auf die ganzen verschiedenen Biome und so. Fühlt sich auch sehr nach Unterwasser an. Gefällt mir gut. So, kann ich das Ding da ernten? Kann ich mit dem irgendwas tun? Mimenpylon. Naja, einfach mal draufdroschen. Werden wir schon sehen. Die können es aber auch. Du isst den Fisch immer, wenn's den in der Hand hältst. Ja, ich hab es schon gedacht. Ich glaub, ich hab eine Schneck gefressen. Don Schnecko, so, was sind diese goldenen Boinkerl? Die wird schon nicht gleich zerreißen, oder? Lucifer. Oh! Do not hesitate to use alien life forms for survival purposes, but always search for unexpected complexity. Müssen wir zurück. Müssen wir zurück, wir haben schon wieder voll. Haben wir schon wieder voll. Wir müssen den Fisch erst braten, glaub ich. Auf genau das haben sie auch Wert gelegt, so den Unterwasserhorror oder die Angst vor der Tiefe später. Ja, ja, das hat ja beim Einser schon ziemlich gut funktioniert. Diese Thassallophobie nennt man's übrigens. Das ist Angst, wenn du so ins Meer reinschaust und dann ist unter dir einfach alles schwarz so. Das, ja. Sollte eigentlich jeder normale Mensch auf diesem Planeten sollte das irgendwie seltsam unangenehm finden. Wenn man mich fragt. So, was können wir jetzt da herstellen? Wir brauchen Gummi und Fasern. Gib Gummi. Ah, da haben diese Rottbeidel, okay, und Fasern. Gleich mal alles herstellen. Muss ich da alles einzeln machen, oder? Ah, nein. Macht er von selber. Sehr gut. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Schauen wir mal. Fasern haben wir, jetzt brauchen wir Gummi. Aus was haben wir Gummi? Die Rottbeideln. Passt. Gleich nochmal runtergesprungen und die restlichen Rottbeideln geholt. Wo sind die Rottbeideln hin verschwunden? Wo waren's? Wo waren's denn? Ich bin ja sicher ein orientierungsloser Vollidiot. Die waren doch da grad unter dem Stor da unten drunter, oder nicht? Naja, die finden wir schon wieder. Nehmen wir irgendwas anderes mit. Machst einen Tauchschein, das hilft. Also mir hat's geholfen, ist nimmer wild, wenn man ins Dunkelblau schaut. Das, ja, Tauchschein, hab ich auch schon mal drüber nachgedacht. Tun Sie sich, da hinten waren's. Tun Sie sich nicht hinab. Aber das ist erstens mit sehr viel Zeit verbunden, mit sehr viel Geld verbunden. Tauchschein machen, schön und gut, aber wenn ich halt einen Tauchschein mach, dann möcht ich natürlich auch nicht im Starnberger See umeinander tauchen, sondern ich möcht halt ins Meer. Und es is halt aa net umsunst. Weißt du eh, was is? So, die ganzen goldenen Bollenkerl, die glauben jetzt so, oh, da, das mein ich, da, wenn du so in die Finstern schaust, so. Oh, no, no, no! Dau auf! Ich dau auf! Reprint complete. You have experienced conditions incompatible with life. Weil ich wieder irgendeine Scheiße vom Taucher verzählen muss! Your brain state has been restored to a new body. Some colonists prefer to return to the accident site to retrieve lost items and verify their last print exited cleanly. So. Weg mit dem Schund. Weg mit dem Schund. Doch passiert. Is schon passiert. Is schon passiert, leckt's mir am Arsch. Death is certain for the born and rebirth inevitable for the dead. You should not therefore Alter, gib dir mal das, wie das in der Finstern. Mann, kannst du mal 4 Sekunden die Fresse halten, du PDA-Mongo! Haben wir fertig jetzt? Ja, danke schön. So. Schneller. Alter, wie krass das ausschaut, wenn das alles leicht. Spinnst du, oder was? Schau dir mal das an. Krass. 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 So, irgendwann, da fliegt ein Raumschiff umeinander, aber gut. So, wir brauchen die Dinger. Ich brauch mehr Sauerstoff und Flossen, weil dieses langsame Rumgegimpe da, da krieg ich einen Vogel und sauf noch fünfmal ab. So, was ist da? Her mit dem Bums. Her mit dem Bums. Wie schaut der Sauerstoff aus? Gut schaut er aus. Gut, schau mal, da haben wir Sauerstoffbladern drin. Das ist mal das Ding hier. Ah ja, das Zeug kann man wieder. Kann man das? Ne. Oh, doch, das kann man. Mehr Faser, mehr gut. Erstmal Klumpen abbauen, das ist einfach die Schneck dahinter und schleudert sie. Oxygen. Ja, Oxygen hab ich schon gesehen. Da ist Bladern. Kim, mach Bladern. Mach mal Bladern. Sehr gut. So, ich trau mir die Dinger da nicht nehmen. Mit Überlebenswerkzeug schneiden? Oh. Sorry. Ah, okay, verstehe, verstehe. Wo haben wir jetzt da wieder? Da find ich doch sowieso wieder nie wieder heim, Alter. Da find ich nie wieder heim. Aber ich mag schauen. Lasst mich jetzt schauen jetzt. Was haben wir da? Hydropulsor-Fragment. Kurultai record day 620. Sophie Boucher entering. Sophie Boucher. Anita Gottschall and five others left habitat in protest of my decision to end medical treatment for the sick. Da können wir nicht raus. They call themselves the Jubilee. They are going to move back to Camp One for now. Anita claims her group can live in the open sea. She believes the planet is trying to give us what we need to survive through the angel combs. I insisted on giving them physicals. So, was sagt mein Sauerstoff? Sauerstoff schaut gut aus. No worse off than the rest of us. I can't prove that they are leaving because of Maysfield. I can't convince Anita that she is in the thrall of a virus that compels her to the tree like a rat whose parasites drive it into the cat's jaws. I asked Noah not to reset them when they die, but I suspect it will anyway. Everyone will blame me. Well, so be it. I must ask Nahima what will happen to the ecosystem if the Jubilee group eats everything. Sophie, Stille. Damn it. Damn it. Damn it. Damn it. Damn! Wütende Franzosin. Zösin. Willkommenszentrum. Ist das das Wracklager gewesen, wo wir vorher schon mal drin waren? Ich glaub schon, gell? Seidelsepp, merci für den Zwickel. Anonymous, ich hab's auch mal wieder geschafft, das ist super, sauber zu lang her, ich will mehr Likes sehen. Ja? Wenigstens einer hat Ahnung! Habt ihr heute schon mal auf den Like-Button draufgedrückt? Weiß ich nicht, haben wir noch nicht so lange da. Aber jetzt schauen wir erst einmal, jetzt müssen wir, ich tue mir Flossen her jetzt. Und eine Taschenlampe war auch eine Sache. Kein Vogel, was ist eigentlich das für ein Riesenschwamm, Alter? Aber dafür müssen die PDAs wahrscheinlich zuhören. Das wird nicht passieren in dem Leben. So. Jetzt passen Sie mal auf. Wie viele Fasern hab ich jetzt verloren? Tu mir Fasern mal. Mach die Faser! Mach die Faser jetzt! Da, machst du mal ein Gummi jetzt! Gummi, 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 gib Gummi, los! So, pass mir Obacht. Können wir jetzt da mal Flossen bauen? Ja, Herrgott selig. Her mit die Flosserl. Wunderschön. Was brauchen wir da dafür? Da brauchen wir Silber. Was ist das da? Schwimmkörper. Schnell aufblasbarer Schwimmkörper für Notausstiege, kann eingeatmet werden, um sich selbst und Taucher in der Nähe für einige Sekunden mit Luft zu versorgen. Brauch ich nicht, als da nie das auf. Und da brauchen wir eine einfache Batterie. Da bin ich mir fast sicher, dass wir das da unten irgendwo ausbauen können, wo wir gerade waren. Aber jetzt haben wir mal Flossen, das ist einmal Phase 1. Was haben wir da so? Das meine ich, haben wir freigeschaltet. Was ist das? Der Blaumond. Essbarer Fisch, etwas bläulich, etwas wächsern. Was is denn bitte wächsern? Da mache mer Wasser draus, weil warum nicht? So, was hammer da? Titan und Quarz. Verbrauchbare Lichtquelle, hohe Wahrscheinlichkeit, dass Kreaturen drauf reagieren. Okay, also eeni baue mer aa mol, das mag ich ausprobieren. Das mag ich ausprobieren. Dann raus aus dem Menü. Flossen hammer o. Einfache Taucherflossen, die für einen kleinen Temposchub sorgen. Das schaut doch gut aus. Jetzt springe mer da mol rein. Schaue mer mol, muss ich da irgendwas da fallen lassen, zünden? Nein. Aber ich hab schon den Eindruck, dass mer e bissel schneller unterwegs sind. Oh, was is denn das für e Trumpfisch? Kann mer den, is der grantig? Schau dir nur, wie er ausschaut. Kann ich den hauen? Bonk, bonk. Geh her! Ich brauch was zum Essen! Dann müssen wir irgendeinen Blaumond suchen, weil ich hab tatsächlich Hunger. Anscheinend. Oxygen. Oxygen schon wieder. Was, der mäht sogar und ich merk's nicht. So, da hammer wieder so e kleines Wrack oder irgend so was. Schaue mer mol. Fisch gefangen! Schaue mer uns später an, den Huhn. Jetzt gehn mer mol da rein. Nemme mer mit. Nemme mer mit. Was is jetzt wieder? Irgendjemand hat mir ins Gesicht eingeschissen, ich hab's genau gesehen. Dann brauche mer mehr Stuff. Alter, wie es alles ausschaut! Was is denn da los? Oh, das is so e DNA-Dings, oder? Wo mer am Anfang kurz einmal gesehen haben. Nicht auf mich. Alter, wie cool is denn das? Ich habe das dumpfe Gefühl, der umkreist mich, hä? Kann das sein? Geh mol weg von mir. Ich spring da raus. Und da wieder rein. Okay. Das Stadtgebiet schaut so narrisch aus, dass es spät is. Was is das? Nein, da is wieder irgendein Giftscheiß. Okay, das sind die Teile da an der Wand. Ja, gut, bin schon steil. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich anfangen soll. Es passieren so viele Sachen. Es passieren so viele. Ah, warte mal, da kann man reintauchen, glaub ich. Schau mal. Da hinten blinkt was. Geh nicht allein raus. Okay, ihr müsst wieder zuhören. Keep the perimeter sensors on alarm, no matter how many false positives you get, and do not go out alone. They are hunting us. We don't know why. Someone made a mistake a long time ago, and we have to live with it. The damn thing is, maybe it was one of us. Maybe they see us and say, "Look, it's that soft criminal, back from the dead again. Let's get the freak." And we don't even remember what we did. Die Fischschwärme schauen auch anders geil aus. So, ich geh jetzt einmal zu dem Ding da hin, in der Hoffnung, dass mir der Kopfnussfisch nicht kopfnusst. Potential donor found. Suit surface detects molecules matching the organism from the sleep bay. There is food. Wer ist denn da grad Anita? Kriegen wir irgendwas Tolles, oder? Adapting alien enzymes to your Außerirdische Enzyme werden an deine Magnetschleimhaut angepasst. Du kannst nun problemlos verdauen. Das heißt, ich kann den Fisch jetzt einfach so fressen! Nom, nom! Ja, was? Oh, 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 na, weg. Na, nicht wütend. Ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an. Haha! Können wir einfach so den rohen Fisch fressen. Warum nicht? So, was haben wir da? I can hear you. Sophie says you're a hallucination, just a virus, but I know. Was ist das? You're listening. Was ist das? We're so hungry. There's food all around us, but it's poison. Der macht mir ein bisschen Angst. If I feed you, will you feed us? This is my body, given for you. Just help us eat. Bin schon wieder da, bin schon wieder da. Scheißt euch nicht in die Hosen. Bitte nicht in die Hose kacken. Anita! Ich weiß nicht, was Anita labert, schon wieder irgendwas von einem Virus, aber gut. So, dann müssen wir schon wieder. Alter, wie die Unterwasserwelt ausschaut! Spinnst du? Schau dir mal das an! Schau, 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 das ist einfach das. Schau. Ich bin mir nicht sicher, siehst du das? Okay. Okay. Während mer Unterwasserwelt anluren, schau ich wieder, da sauf ich wieder viermal. Krass. So, dann hätt mer vielleicht das Inventar komplett leer mache sollen. Aber gut. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich anfangen. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich anfangen soll zum Suchen nach Sachen. Da schaut's mir ein bissel tief aus da hinten. Ich glaub, so tief kommen mer noch nicht. Da brauchen mer erst Zeug dafür. Optisch definitiv eine Augenweide. Also da kann man sich wirklich nicht beschweren. Transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. Was hat's jetzt gesagt? Das hat sich jetzt fast angehört, als könnt ich mich irgendwie schnell nach Hause teleportieren, aber das glaub ich nicht. Das glaub ich nicht. Nahrung. Das können wir alles machen, das passt. So. Wir brauchen Silber. Sieht man irgendwo, wo man das herkriegt? Das heißt aber auch, wir müssen mal allein mit den Flossen so tief kommen, dass wir Silber irgendwo finden. Und eine einfache Batterie. Okay, dann gehen wir jetzt mal auf Erkund. Ja, wir haben halt auch pumpenvoll! Pumpenvoll sind wir! Da muss ich Sachen draus bauen, das hilft nicht. Hier, mach mal Gummi. Machst du mal ein Stück Gummi draus? Ja, mach ein Glas draus, weil's wurscht ist. Hauptsache, wir brauchen Kupferdraht, Kupfer und säurehaltiger Bion-Beutel. Ich kann eine Batterie selber bauen. Ja bitte, das muss mir ja jemand sagen. Hätte ich mal das Baumenü gelesen, dann wüssten Sie's. Wir brauchen diese Hirndinger. Die finden wir schon, die finden wir schon. Jetzt pass auf, hier, Gummi. Hashtag Gummi. Wichtig. Wichtige Information, wenn ich jemals irgendwas Sinnvolles in meinem Leben gesagt hab, dann Gummi. So, mehr Platz haben wir nicht. Oder? Nein, mehr Platz haben wir nicht. Aber gut, so, hier Schrott verschrotten. Schrottiger Schrott, Schrott. Wo war das gleich wieder? Wo war denn der Schrott, Schrott? Da haben wir doch vorher irgendwo Schrott geschrottet. Da war's nicht, da war's nicht. Da ist. Sehr schön. Jetzt ist mein Inventar voller als vorher. Herzlichen Glückwunsch. Haben wir noch einen Stauraum? Pionier bearbeiten, brauchen wir nicht. Was sagt denn der eigentlich? Biobett-Test. Überlebensleitfaden, vermisste Kolonisten. Biobett-Test. Noxiously elevated viral loads in the seawater. Heavy metal assays detect bone-blistering levels of cadmium, lead, and chromium. This planet is already killing you. We have to know if the LifePod biobed can help. Der möcht mich umbringen, bist du besoffen? Ich sag einfach okay. Standing by to reprint you. Ich mag nicht neu gedruckt werden, deine Mam wird neu gedruckt. So, wir brauchen, was haben wir gesagt? Ja, genau, wir brauchen die Hirndinger. Gib Hirn! Bruder, wirf Hirn! Was faucht mich denn da schon wieder an? Jedes Mal, wenn ich ins Wasser reinspring, faucht mich irgendwas an. Lass mich in Ruhe. Let me be. Let me be. War da nicht so ein Ding? Kruzifix. Kruzifix. Hirnviech. Geb. Da ist Hirnviech. Haha. Jetzt pass auf. So, Mister Hirnviech. Ich nehm das Hirn jetzt mit. Acid can be used to make basic chemical batteries. So, und was ist das da eigentlich? Medizinischer Gelbeutel. Na, der spritzt bloß wieder mit Sachen. Jetzt verschieße. Nehmen wir noch ein bissel Faser mit und die Hirndinger da nehmen wir noch mit. Da ist auch was oben drüber. Was, schon wieder voll? Mein Kruzifix. Habe das Gefühl, Fasern gibt's genug. Das Kupfer nehmen wir mit und dann wird der Sauerstoff schon wieder knapp. Oxygen. Ja, ja, deine Mam ist Oxygen da. Das nehmen wir. Oh, vielleicht ist deine Mam doch nicht Oxygen. Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Ich komm schon, ich komm schon, ich komm schon. Ich komm schon! So, Frage an die, die's schon gespielt haben. Meine Flossen, machen mir die wirklich dauerhaft schneller oder muss ich da irgendwie Shift drücken oder irgend so ein Scheiß? Weiß nicht, Digga, weiß nicht. Hab schon den Eindruck, dass wir grundsätzlich schneller sind. Nimm zwei Hand zum Schwimmen, bist schneller. Ist der Ernst? Kann ja sein. Ich wollt's mal ausprobieren, aber ich glaub nicht, dass da ein Unterschied ist. So. Batterie bauen. Man gebe mir eine Batterie. Dann Quarz. Quarz hammer grad da unten, wart mal. Quarz hammer da unten grad zammghaut, wenn mich net alles täuscht. Bloß weiß ich nimmer genau, wo's war. Quarz. Quarz gone. Wo hab ich denn da jetzt den Quarz-Dingbums da zammghaut? Aber mein Inventar war voll. Ja, da müssen mer nochmal schnell ansuchen. Es hilft uns nix. Es hilft uns nix. Is das Quarz? Nein, das is Titan. Hammer da irgendwo en Quarz umeinander flackern, bittschön? Hallo? Benötige Quarz. Schau dir das an, wie gut's ausschaut, Mann. Schau dir das an, Alter, was, wie gut das so auf mittlere Distanz ausschaut. Wenn's so alles so leicht blau, wie im fucking echt, Alter. Das is absolut nice. Absolut nice. Wenn mer schon da han, nehmen mer's mit. Wie viel Platz hammer noch? Natürlich keinen. Herzlichen Glückwunsch. Schau dir das an, wie's ausschaut. Schau dir das an, wie's ausschaut. Ich kann mich keine 5 Sekunden konzentrieren, weil's so verrückt gut ausschaut. Schau mal, Quarz findest du bei den Korallen, schreibt jemand. Is das a Koralle? Da is a Quarz. Is das a Quarz? Da, den können mer mitnehmen. Komm her da. Geh her da. I gonna eat you. So, passt. So, was lassen mer jetzt da fallen? Wo is denn jetzt mein Dings hin? Lass einmal den Scheiß da fallen. Das Hirn nehmen mer mit. Quarz nehmen mer mit. Passt. Ab nach Hause. Am Anfang is es a bissel mühselig. Kein Platz im Inventar, kein Stauraum nirgends und keine Ahnung was. Aber da boxen mer uns schon durch. Da boxen wir uns schon durch. Bin schon drin. Bin schon drin. Ich liebe es jetzt schon. Weil's einfach, es schaut, ich werd's noch tausendmal sagen, es schaut so dermaßen gut aus, dass es bloß so schön wird. Alles klar. Oh, da hammer auch en Zeigerin, okay. So. Silber hilft uns immer noch nix, aber der Scanner. Wichtiges Überlebenswerkzeug, scannt die Umgebung, um Datenbankeinträge und Baupläne zu erkunden. Genau, so war das im Einser auch. Stranded on 4546b, Riley Robinson used a field scanner to outwit teleporting alien cyborgs and treat his Kharaa infection. Behavioral economists still debate why Riley abandoned a lucrative motivational speaking career to return to frontier life. War das grad a Anspielung auf den ersten Teil? Ich weiß nimmer, wie der Name von uns im ersten Teil war. Aber was jetzt schon wieder cool is, da is so a kleines Radar auf dem Scanner. Siehst du das? Da han so kleine gelbe Punkte. Da schwimmen mer jetzt einfach mal zu dem gelben Punkt hin und schauen mal, was da damit gemeint is. Was is da damit gemeint? Schauen mer mal. Oh, hä? So, mir haben jetzt da über drei Punkte. Ah. Okay, okay. Blub, blub. Han das eventuell Sachen, die mer scannen können, oder? So, schon. Die mer noch net gescannt haben, versteh ich das richtig? Sauerstoffmanteltier. Was auch sonst. Übrigens, einen schönen Gruß an den Herrn Pan, ich hab die schon gelesen, aber is grad a bissel, weißt du, was es is. Snake Flake! Ach du, ja, jetzt. Pa character with lovey-dovey eyes blowing red hearts in the air. 3 Schweizer Franken. Kann ich aufhören. Kann ich den Rest des Monats freimachen, meine Damen und Herren. 3 Schweizer Franken sind in Deutschland 4000 Euro. Hab ich gehört. Matthias, danke dir. Hör auf. Es ist einfach komisch, wenn das Leute hören, die ich quasi kenn. Das ist einfach, das ist komisch. Stop it. Aber danke dir. Schöner Gruß in die Schweiz hinein. Gelesen, lieb is er. Pupsblume. Schweißbladern. Hier, unter Wasser Schweißbladern. So. Aber, was ist jetzt das? Ah, dann wird angezeigt. Okay, okay, okay. I see, I see. Feder, da gibt's en Haufen zu scannen. Erstmal reingescannt ins Viech. This colony of worms in a shared membrane has no earthly analog. You have discovered a new clade. Naming rights may be auctioned off or reserved. Hol mir Bladern. Hol mir Bladern. Hey, hey, Schweißbladern! Gib Schweißbladern! Okay, passt. So. Erkunde am Eine. Hammer schon dabei, hammer schon dabei. Was braucht man eigentlich? Silber. Ich glaub, da müssen wir ein bissel tiefer tauchen. Ich scann dich. Fischi, bleib da! Und dann nemm ich di mit. Und dann werd ich di verspeisen. So. Okay. Oxygen. Oxygen. Jetzt brauchen wir irgendwie einen Plan. Wir brauchen Silber unbedingt für mehr Sauerstoff, weil die Auftaucherei, die macht mich fertig. Wo könnte es Silber geben? Ich hab da vorher doch einmal so ein bissel, da ist das Willkommenszentrum und da ist das dann einmal ein bissel tiefer gegangen. Jetzt schwimmen wir einfach mal in die Richtung. Scannen! Wir nehmen nix mit, sonst ist unser Inventar gleich wieder voll. Das ist nix. Das ist ja ein Krampf. Pro-Tipp, bissel weiter unten. Ja, Simato, ich dachte es mir schon, aber da müssen wir erst irgendwas. Ja, da geht's ein bissel weiter oben schon hin. Die Frage ist, wie weit geht's da oben? Ja, da hammer halt 15 Mal hin. Aber wenn ich mich richtig erinnere, im Einser war's so, dass da an die Klippen auch gern Sachen dran waren zum Abbauen. Jetzt pass mal Obacht, aber ich schätze, dass wir da nicht allzu tief runterkommen, hä? Da mein ich, da unten, da haben wir noch nix verloren. Und ich seh jetzt da auch nix an der Wand kleben irgendwie. Aber ich probier's einmal, zumindest bis zur Hälfte. Oh, das ist unangenehm. Unangenehm, meine Damen und Herren, das ist unangenehm. Na, da haben wir noch nix verloren, Freunde. Na, schnell wieder auftauchen, weil wir da saufen. Schnell! Auf! Ah, das wird wieder haarscharf. Fahren wir in die andere Richtung. Oh no, Alter, schwimmen wir ein wenig schneller. Hey, komm ein bissel. Oxygen. Oxygen, ja, ja. Komm schon. Ich komm schon. Wir haben noch 5 Sekunden. Es geht schon. Es wird schon, es wird schon, es wird schon. Warte mal. The Noetic Advisor has transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. Was für ein Alert? Was heißt denn Alert? Ich wart da bloß, bis irgendein riesenfettes Viech von da unten kommt und mir in den Arsch reinbeißt, aber ja. Is this silver? Nein, das ist Titan. Es schaut so schön aus. Ich mag eigentlich bloß umeinander schwimmen, 2 Stunden und Sachen anschauen. Was ist das da? Kann man die abbauen? Nein. Ja, dann schwimmen wir da einfach mal an dem Rand da von dieser Klippe da rum. Vielleicht findet man da irgendwas. Der Roboter will was, heißt Alert. Ach so, man muss dann mit dem. Ah, okay, verstehe, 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 verstehe. Ja gut, da haben wir unsere Schnecken hingeworfen. Jetzt gehen wir erst einmal da rein und schauen wir, ob wir da was erscannen können. Das können wir auch vielleicht noch mal, weil da hat's geheißen, pass auf. Ja, genau. Konstruktionswerkzeug. Und da muss man zwei Teile finden. Wir haben doch vorher auf dem Tisch irgendwo schon ein Teil von dem. Ja, das kann man alles scannen, gell? Keine Energie. Schau mal. Esstisch. Jeder Mann braucht Esstisch. So, was haben wir da noch? Hier, das Aquarium vielleicht? Nein. Kann man das noch scannen? Nein. So, müssen wir eh schon wieder raus, sonst ersaufen wir wieder. Oxygen. Kinder, wir brauchen Silber. We need some silver. Da waren wir schon. Gehen wir mal zur Rettungskapsel zurück. Schauen wir mal, vielleicht hat der was zum Verzählen. Jupp, ist ein Survival-Game. Ein Tipp: Bau dir ein Schleimkörper. Schleimkörper wahrscheinlich. Aber ich hab den Bauplan noch nicht. Aber ich arbeite dran. Ich arbeite dran. Schauen wir mal noch in die Kisten schnell rein. Vielleicht gibt's das Teil zum Scannen. Soundtrack ist übrigens auch on point. Bin begeistert, passt dazu. Schöne Unterwassermusik. Normalerweise sind Unterwasserlevel immer die schlimmsten. So, ja, wir haben ja nach wie vor noch keinen Platz, aber der Roboter möchte was. Chap. Vermisste Kolonisten, Überlebensleitfaden. Chap. Was heißt denn Chap? Another black box. Chap Savan, head of computational dynamics. His job is to make sure I'm doing my job. I'm what he would call weakly supervisable. It means I respond well to human guidance. I can take partial instructions and generate a coherent concept of operations. Chap gave you his PDA passkey so you could play games on his account. Ich mag gar nicht. I let it slide. His action. War's das, oder was? Oh, es ist schon wieder finster. Bissel Angst hab ich schon. Was ist das da? Pionier bearbeiten? Haben wir schon. Na, mehr brauchen wir nicht. Na gut. Dann tät ich sagen, in der Nacht kenn ich mich natürlich noch besser aus als am Tag. Da fehlt sich mal gar nix. Jetzt schwimmen wir einfach einmal. Vielleicht hätt ich schauen sollen, wo die Klippen, in was für einer Himmelsrichtung das war, aber das haben wir jetzt auch übersehen. Druff geschissen. Da gibt's so viel zum Scannen. Wer soll denn das alles scannen? Please scan Metallschrott. Was, das is was, das kann ich offstream mache. Scheiß mal drauf. Wie hat die Koralle geheißen? Vorhangorgie? Was für Vorhangorgie, Alter? Silber brauch ich! Na, da is das Wrack, das, aber jetzt pass auf, da orientieren wir uns jetzt einmal. Jetzt warte mal. Von der Rettungskapsel aus Richtung Süden ist diese Klippe, wo wir schon waren. Jetzt gehen wir mal dann aber halt straight Richtung Norden. Das, glaub ich, is gescheiter. In der Nacht sind alle Korallen hell. Es schaut halt auch so geil aus. Schau's dir an. Schau dir an, wie das ausschaut. Schau's dir an, wie das ausschaut. Mehr ist dem Ganzen nicht hinzuzufügen. In der Nacht find ich halt niemals mehr heim. Das is halt das andere. Haben wir sowas wie eine Map? Nein. Vorhangorgie, bitte auf den Jahresmerch. Schau's dir an, Alter. Mal wieder auftauchen. Das nervt ein wenig, muss ich ganz ehrlich sagen. Und, wow, was ist da hinten? Wow, was ist das? Da ist irgendwas Pinks. Ich schwimm in Richtung Pink. Oh, da ist eine Kiste. Kistige Kiste. Seawater sampling detects a source of genetic adaptations in this region, tracking a bloom of viral activity at the same source. Investigate with caution. Investigate with caution. Da ist überall dieser komische grüne Scheiß da. Na, Titan brauch ich nicht. Ja, das hab ich gesucht, das hab ich gesucht, das hab ich gesucht. Schallresonator. Da brauchen wir zwei Teile, das hilft mir nicht weiter im Leben. Ist da ein Blubbel? Ist ein Schweißbladern? Wo ist ein Schweißbladern? Na! Na, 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 nicht, nicht, nicht! Gib mir Schweißbladern! Schwimmen! Schwimm! Na, nicht! Schwimm! Schwimm, schwimm, schwimmen, schwimmen, schwimmen. Ha, jetzt wird's gleich schwarz, jetzt wird's gleich schwarz, jetzt wird's gleich schwarz, aber das schafft man, das schafft man, das schafft man. Ah, nein, nein. Ah, okay, wird schon. So. Nochmal da rein, beziehungsweise weiter nach Norden. Es ist so wunderschön. Mister Crusader! Oh, was ist da hinten? Ah, Grafikfehler. Okay, bin schon gstört. Oh, schau, wie schön das ist. Caution. You have entered a viral bloom. All other microbial life in the seawater is dead. The ocean is blighted. Gather scans and return with appropriate treatment equipment. Au! Was? Au! Ah! Was? Was tut mir da weh? Irgendwas beißt mir in den Arsch, geh weg! Ah! Ah! Oh! Au! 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 Was tut mir da? Ah, ich seh überhaupt nichts, lass mich in Ruhe! Ich schwimm wieder heim. Nein, ich schwimm heim. Wo ist mein Heim? Was ist denn das? Das nehm ich mit. Seek medical attention. Au, au, was war das? Limestone is formed by the death War das das Viech? Ich mag jetzt die komischen Blärme da anschauen. Das sind die komischen kleinen Arschlöcher da, ich weiß nicht, was die tun, aber. Oh, der wird grantig. Der wird. Ah, geh weg, geh weg, geh weg! Nein, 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 nein! User death imminent. Ich geh ja schon, ich bin gleich hin, nicht, ach, geh, leck mich doch am Arsch! Kruzifix! Ich mag nicht gedruckt werden! Die sind wütend. Okay, von denen müssen wir uns in Acht nehmen. Passt eh, scheiß aufs Inventar, das ist jetzt sauber zu voll. So, jetzt waren wir im Norden. Jetzt gehen wir Osten. Probieren wir's da lang. Unsere Werkzeuge werden wir ja demnächst nicht verlieren, oder? Ja, da ist eine Anzeige von der Blackbox vom Chap. Ah, da schau her. Was ist das da? Das schaut nicht gesund aus, wenn ich da reinschwimme, aber ich schwimme jetzt da mal rein. Aber das schaut aus, als wär's die falsche Richtung. Ja, es ist die falsche Richtung. So, hier, Osten, wo war Osten? Da war Osten. Aber scheiß mal auf Osten. Scheiß mal auf Osten, wir schwimmen zu der Blackbox vom Chap. Vielleicht hat der was für uns. Bis dahin scannen wir alles, was irgendwie von Vorteil sein könnte. So sammelt man, da weil jemand nach 5 Noob-Sekunden gebeten hat, so sammelt man im Übrigen Blueprints, wenn ich mich recht erinnere, und natürlich Informationen über seine Umgebung. Jetzt schauen wir mal, nicht, dass uns, da ist alles schon wieder so stockfinster, dass ich einen Vogel krieg. Aber das wird schon gehen. Contact. Something large is moving nearby. Something large is moving nearby? Was denn? Please leave me alone. Ich versteck mich da am Pfosten. Hätt ich jetzt mal gesagt gehabt. Da, am Unterwasserzipfel. Oh, ich hör's grunzen da hinten irgendwo. Was is denn was Großes? Jetzt is en Depp aa schon wurscht. Man stirbt offensichtlich. Ich seh halt nix. Ich weiß nicht, was da in der Näh is, aber ich schwimm jetzt da mal an die Plattform hin und scann die Scheiße. Oh, jetzt wird's wieder hell. Is gut für uns, is gut für uns. Ich schwimm da hin. Lass mich da hinschwimmen, was is das da? Hydropropulsor. Hammer noch was zum Scannen? Gib Scan, komm. Los, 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 da muss doch noch irgendwas sein. Oh Mann, früher waren's bloß allein. Da is irgendein Goldbatzen. Oxygen. So. Ja, weil mer Viecher mit acht Haxen am Land nicht schon. Hört jetzt mal auf! Ich hab euch überhaupt nix da. Gib mir mal irgendjemand eine Waffen, Kruzifix. Was is mit dem? Gängen die auch wieder? Oder ihr greift den Krebs an? Lass mich in Ruhe jetzt! Lass mich in Ruhe, ich schwimm jetzt da oben. Wo is denn Chap sei Blackbox? Da unten is. Da muss ich unten reinschwimmen. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen, das krieg ich schon hin. Krieg ich schon hin. Der Krebs wird uns schon nicht gleich fressen. Und der Headnut-Fisch, der soll sein Headnut woanders hin verteilen. So. Und los. Musst jetzt du da von dem Loch oben anschwimmen, du aufgedunsene Dampfnudel. Gut, da warten wir nochmal schnell, nochmal schnell auf da. Kriegen wir schon. So. Schwimmen, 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 schwimmen. Ich schwimme. Was is das? Salz! Nemm ich mit. Was is denn da? Oh, da is irgendwas. All of a sudden, a wild Unterwasserbase appeared. Was hammer da? Okay. You comfy? My mouth is full of holes. I'm turning on the nitrogen. That's what she said. Deep breaths. You have a brand new body. You might even be a little stronger, a little faster. The biobed's got you. Until it all happens again. The meadow. Or the maize field. This planet is poison. If this works, we can slow down the syndromes by reprinting our bodies until we find a cure. What if there is no cure? Chap, sweetie, don't be scared. Noah will find a way. That's what I'm afraid of. Irgendwas kann ich noch scannen. Hocker. Ein Hocker kann ich scannen. War das nicht im ersten Teil auch schon ein Virus? Irgendwie so, oder man hat halt nicht genau gewusst, was war, und dann waren's wirklich so Alien-Typen und so ein Schmarrn. Titan, gibt's da herunten vielleicht? Warte mal. Tu mir die Schneckerl her. Gib ihm Schneckerl. Hoppala. So, erstmal alle Schnecken zusammengefressen. Salz können wir mal mitnehmen, aber Silber wird's da keins geben, nehm ich an, oder? Es ist wahrscheinlich etwas tiefer. Die Frage ist, wie tief? Und hat uns das jetzt da wirklich irgendwie weitergebracht? Dann schon wieder irgendwelche komischen Tschernobyl-Viecher, die blinken und blitzen und lassen mich in Ruhe weg. Könnt ihr euch jetzt mal verpissen? Ich schwimm eh schon davon. Das ist eine nette „Ich scheiß dich nicht an, ihr scheißt mich nicht an“-Vereinbarung. Der Halligan sagt, druck drauf, Bett für Upgrade, zurück, druck drauf. Was? Wo drauf drucken? Muss ich nochmal zurückschwimmen, das hilft eh nicht. Was ist das da? Das ist klar. Kruzifix! Doch, gab Silber. Muss ich nochmal genau rundum schwimmen. So, jetzt brauch ich dann was zum Essen. Scheiß Qualle da, die. Was ist das da? Das nehmen wir mal mit, was wurscht ist. Titan. Ultra Titan. Ah, okay. Luft. Kann man das abbauen mit dem? Gibt's da sonst noch? Ne, da liegt bloß Titan umeinander. Wie baut man die Scheiße ab da? Muss man normal draufdrücken? Wart mal. Na. Kann man noch net abbauen, aber die Frage is, mit was kann man's dann abbauen? Mal rundum schwimmen, is da kein kleiner Silberbatzen jetzt da dort irgendwo? Nö. Aber ja, Scanner is natürlich auch mal eine gute Idee. Oxygen. Silber, im PDA ansehen. Das leitfähigste und reflektierendste aller reinen Metalle. Auch in modernen Kernreaktoren, bla bla bla, die Silberanreicherung im Körper konsolidiert den Seek caloric intake. Caloric Intake. Irgendwo hätt ich da Endurance upgraded. Inventory expanded. Okay. Also die PDAs, die mir da von den verschollenen Dudes finden, bringen uns wahrscheinlich an Points of Interest. Das war im Einser auch schon so. Aber das hab ich natürlich net gewusst. Ich hab gemeint, das Biobett is einfach da. Ich hab vorher da aufs Biobett draufgedruckt, aber net aufs PDA. Verstehe, verstehe, verstehe. Irgendwo da herunterladen. Kurultai record, day 585. Consultation with chaplain psychiatrist Lucretia Kapoor about the state of the Nora. Lucretia, say hello. Hello. Okay. Would it be appropriate to include Rastor and Chap? Before I ask our computer people to fix Nora, I need to know what is wrong with it. With it? Or with you? What? Has the Noah failed to perform its tasks? Or do you feel that it's asking too much of us? I can't afford to have feelings about anyone's behavior. I'm acting on reports that the Noah is erratic. Because if you allowed yourself to have feelings, you might disagree with the machine? This is not why I asked you. Of course it is. You use the Noah as a source of certainty in the face of terror. If the Noah can become delusional and mistaken, so can you. And it can. The Noah can become delusional? It has no fixed model of reality. It can entertain any madness imaginable, and many more you cannot imagine, as long as those delusions help it complete the mission. So the Noah is insane, but only when it's useful? Are we any different? Anita has invented an entire belief system to justify the Angel Comb adaptations. Because they are useful. She's insane too. She's a puppet for the Maysfield virus. I can't prove it, but I know it. You see? You do have feelings. Okay, also währenddessen die PDAs labern, bin ich jetzt einfach Start, damit jeder in Ruhe mitlesen oder zuhören kann. Das ist einmal Phase 1. So, Phase 2. Seine Points of Interests brauchen ein bissel mehr Aufmerksamkeit wie einmal bloß drüber schwimmen und schauen, ob da noch irgendwas zum Scannen ist. Da han viel mehr Dinge und diese Kisten kann man wahrscheinlich, ah ja. Bin mir zwar nicht sicher, ob wir die vorher nicht schon mal aufgemacht haben, aber ja, eine kleine Batterie, Ablenkungsfackel. Okay. Okay, okay. Dann schauen wir mal weiter. Schauen wir mal weiter. Da hinten geht's, glaub ich, zu den komischen roten Pflanzen. Setzt die Batterie im Willkommenszentrum ein für Strom. Ach, kann man da, okay, okay, das hab ich vorher nicht gesehen, dass man da irgendwo Strom einsetzen kann, aber das macht natürlich Sinn. Ist das unser, jetzt pass auf, Signale, Willkommenszentrum, ein Chap machen wir auch noch mal ein, damit wir uns merken können, wo das Silbervorkommen war, und man braucht da wahrscheinlich irgendein bestimmtes Werkzeug. Nehm ich mal an. Da haben wir auch schon wieder komplett voll. Kriegen wir schon. Na, jetzt müssen wir da einmal ein bissel mit mehr, nicht planlos im Kreis schwimmen, sondern eins nach dem anderen. Jetzt fahren wir mal in das Willkommenszentrum zurück und schauen mal, ob wir da eine Batterie einstecken können für den Strom. Macht Sinn. Dann hätten wir nämlich da auch so ein bissel eine kleine Unterwasserbase, wenn man das irgendwie reparieren kann oder so. Ich seh da auch über meinem Scanner ist ein Lebensbalken. Ich hab keine Ahnung, ob das bedeutet, dass das Ding kaputt geht, aber wir werden sehen. So. Auf da. Hunger haben wir auch, also müssen wir schon langsam einmal irgendeinen scheiß Fisch fangen. Aber so, wo gehört jetzt da eine Batterie ein? Das da kann man noch scannen. Wo gehört jetzt da noch eine Batterie? Ach, da gibt's eine Million Sachen zum Scannen, Alter. Wo soll jetzt da All systems online. Wir brauchen erst was zum Essen. I'm Sophie Boucher. Was zum Essen? Haben wir nicht noch so einen Bioblock? Nein, haben wir nicht. Den kann man nicht essen. Wo ist der Fisch zum Essen? For the sake of all our sleeping friends, we have to learn how to survive. Nahima? Hey, fellow debt slave. I'm Nahima Nakhoda, ecologist. Take a sip of seawater. Notice that sweet blood taste under the salt? Der gibt uns minus. That's a toxic dose of heavy metals. Nobody survived past 3 months. It's a beautiful place to die over and over again. But don't let that beauty seduce you, Pioneer. Exposure to Proteus causes a delusion we call Maysfield syndrome. The call of the sea. Was hat mich da jetzt wieder angefaucht? People may tell you it's a gift. Ja, so schnell. Eine Turbonudel. Wo ist der? You know we can't trust alien biology. Ah, der ist gut. Der zieht uns ein bisschen Leben ab, aber das ist wurscht. We've set up a lab here with a few basic biomods. They're safe. But if you start to hear voices, or if you get the urge to swim to the tree, don't go. Habitat is due north. We'll come pick you up. Ah, nein, das wollte ich nicht. Ich wollte ihn fallen lassen. Egal. Schauen wir mal, ob wir uns so einen Bioblock Essen machen könnten, weil dann friss ich uns eh hin. So, also, eins nach dem anderen. Bioblock-Fraß. Bioblock-Fraß. Was haben wir da? Halbmond, Dörrfleisch. Da brauchen wir einen Biotreibstoffblock. Ich friss doch keinen Biotreibstoff, da fang ich lieber noch mehr einen Fisch. Kruzifix. Jetzt mal einen sauberen Körper. So, was ist mit dir? Da, irgendein Fisch wird sich doch einmal da halbwegs einfach fangen lassen. Das ist wie in echt. Schau, die verstecken sich auch da so. Bleib da! Sehr schön. 30 Nahrung, 25 Nahrung, die kann man alle fressen. Okay, ja. So, haben wir schon wieder besser beieinander. So, jetzt schwimmen wir da hinten einmal in dieses Ding rein und scannen wir da rundum. Beziehungsweise, ich wollt was Bestimmtes schauen. Lass mich was schauen. Gibt's irgendwo, ja genau, das such ich. Reparaturwerkzeug, Esstisch, was wir schon erforscht haben. Was ist denn der Hydropropulsor-Fragment? Was ist das? Schaut mir an wie so ein Abbaugerät. Bauplan anheften. Sehr gut. Und das Reparaturwerkzeug heften wir auch an. Was haben wir da sonst noch so? Silber brauchen wir. Scanner haben wir, Medikits brauchen wir nicht, brauchen wir nicht, das haben wir alles, das haben wir alles. Was ist denn ein Cheliceratops? Das ist doch ein Leviathan aus dem Einser. Haben wir schon einen Leviathan irgendwo gesehen? Wieso ist der in dem Menü? Was macht der da? Ich will ihn nicht haben. Biobett. Ja, schaut gut aus. Ist eher ein Antrieb. Propulsion. Ja, gut, macht auch wieder Sinn, gell? Kann der Antrieb vielleicht, oder was ist das? Als Konstruktionswerkzeug brauchen wir Bioreaktor. Schallresonator, es steht ja dann nicht dabei, was das ist. Aber gut. Zurück ins Willkommenszentrum. Das ist alles, was ich weiß. Eins nach dem anderen. Willkommenszentrum, wo? Da hinten. So, bin schon unterwegs. Was grunzt denn da? Das ist doch einfach nur eine Verarsche. Da grunzt mir überhaupt nichts so. Das ist einfach nur irgendein Soundeffekt, damit ich den ganzen Tag Paranoia schieb. Das ist alles, was ich weiß. So, jetzt schwimmen wir erstmal an ihm da vorbei, der wird uns schon nicht gleich fressen. Der Leviathan ist ein Deko-Objekt. Ja, gut. Nein, nicht, nicht, ich schwimm jetzt da rein, lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe, geh weg. So, kann ich mit dir interagieren? Was kannst du? Noah starten. I'm in. Having a look around. This structure was connected to Sleep Bay 3 until the bay suddenly moved. Picked up and hurled a full fathom into the deep, with you and I aboard. 20,000 hours earlier, a hardline leading to a habitat complex in the north was deliberately cut. Why? And if I am not mistaken, and I never am, this node was killed by an explosion below the structure. More mysteries for the qualified. Biomodus starten. Lab near the entrance and install a passive and active biomod. While less permanent than adaptations, I've been told they're more fun. Was sind denn Biomods? Keine Ahnung. Sprengi, mir fehlt da eindeutig neben der Allein-TXT und Vorbei-TXT fehlt mir da die Humor-TXT. What if you're the last human being in the whole universe? Wouldn't that set you free? This world is yours to explore. But it is not for man. You'll join us soon enough. Welcome back, Pioneer. I'm Sophie Boucher, Kurultai surgeon. By now you know we're not on Zezura. We call this planet Proteus. We don't know when rescue will find us. For the sake of all our sleeping friends, we have to learn how to survive. Nahima? Hey, fellow debt slave. I'm Nahima Nakoda, ecologist. Take a sip of seawater. Notice that sweet blood taste under the salt? That's a toxic dose of heavy metals. Nobody survived past 3 months. It's a beautiful place to die over and over again. Irgendwas is im Norden und irgendwas, wenn mer Stimmen hören, dann soll mer nix damit anstellen. Grundlegende Basiskonstruktion. Hello. I am Zygimantas Tarvilas, formerly EVA engineer on Mongolian Titan, Quarz und Kupfer. Now lead diver of this. Aber da werden wir erst noch Sachen finden müssen. Da werden wir erst noch Sachen finden müssen. Hab ich so den Eindruck. Schaukasten scannen. This case was broken by a survival multitool. Sabotage is a serious crime. Sonst, mein ich, hilft mir das nix. Jetzt gehen wir da mal auße. Und irgendwas haben sie vom Norden verzapft. Also im Norden, halt in diese Richtung, is irgendeine Basis. Und unten drunter hat's was zerrissen. Kann das sein, dass das der Kabelweg ist da so? In diese Richtung? Was ist hier los? Herr Crusader. Freiwillig in den Alien-Ozean abtauchen, das ist entweder Midlife-Crisis oder einfach Content auf höchstem Niveau. Prost und pass auf, dass di koi Fischerl frisst. Ist schon zweimal passiert, Crusader. Sorry, dass ich so lange gebraucht hab. Danke dir. Nico, merci für 66 Monate? Der Birger, wie ist das Spiel bis jetzt? Ich sag jetzt nur für die, Nico, ich sag jetzt einfach einmal 30 Sekunden nix, das werd ich wahrscheinlich eh nicht schaffen, und schwimm einfach mal Richtung Norden und dann schaust selber. Oxygen. Muss ich dem irgendetwas anfügen? Ich möcht jetzt wissen, was das da ist und ob's da was zum Scannen gibt. Da kann man doch einfliegen und dann umeinander scannen mit dem Ding. An dem Teil da hinten, an dem Bioreaktor waren wir schon, aber ich glaub, wir haben den Tisch nicht gescheit ausgescannt. Und irgendjemand schreibt gerade, ich muss nochmal zurück zu dem Bioreaktor, aber da war ich doch schon. Irgendwas kotzt mich da schon wieder an. Nein, nicht. Schluss, aus, pfui. Da können wir unten rein. Da ist überall grüne Kotze. Maschine am Eingang war halt wichtig gewesen. Aber an der war ich doch schon dran. Oder nicht? Da ist der Chap. Und wo ist jetzt das Willkommensding? Warum seh ich das jetzt wieder nicht? Da hinten. So, dann schwimmen wir halt nochmal zurück. Das ist mir wurscht. Jetzt wird's schon wieder finster. Da ist ein Minilabor im Willkommenszentrum. Kann man das übersehen? Dann scannen wir da jetzt alles durch. Da hat noch keiner Strom gehabt davor. Du magst heut wahrscheinlich auch nichts lernen. Verstehe nicht, was du mir damit sagen willst, Grantel. Schnell aufgetaucht. Nein, im Willkommensdings am Eingang ist das Minilabor und du musst es anklicken. Hab ich wahrscheinlich wieder nicht gescheit zugehört, aber gut. So, Minilabor. Ich muss das Mini... Ach so. Das Ding hat jetzt... Ah. Verbesserte Version 3.6 Biomod Name. Lorem ipsum dolor sit amet. Consecutor adipiscing elit. Wer weiß, was das ist? Das ist sogenannter Blindtext, aber sagt es keinem. So, was haben wir da? Spurten, Pfadfinder. Setze eine Pheromonspur frei, der du folgen kannst, um dich zurechtzufinden. Spurte in eine beliebige Richtung, um Raubtieren oder Gefahren auszuweichen. Das nehmen wir mit. Ah. Das hab ich natürlich nicht gecheckt, dass man da jetzt irgendwas tun kann. Meeresstreifer. Schwimme schneller, wenn du dich in der Nähe von Unterwasseroberflächen oder dem Meeresboden befindest. Verlangsamt den Sauerstoffverbrauch, wenn du dich nicht bewegst. Na, dann nehmen wir lieber das. Das kann man ja jederzeit ändern anscheinend, oder? Ich kann ja da jetzt einfach auch das reinhauen oder das reinhauen. Ah. Und da wähle rechts eine Biomod aus. Man wird quasi immer stärker. Das ist so, sind so eine Art Trinkwasseraufnahme erforderlich. Das soll mer hinkriegen, haben wir nicht noch irgendeine. Da liegt da mit Sicherheit noch irgendeine Schneck umeinander, oder nicht? Haben wir noch eine? Oh, da ist da auch noch was zum Scannen. Nicht? Oder nichts mehr zum Scannen. Da herin blinkt alles gelb. Alles. Ich kann da alles umeinander scannen wie ein Behinderter, aber irgendwie auch nicht. Aber gut, schauen wir mal. Ich bewege mich. Ach, und am Meeresgrund bin ich jetzt schneller. Ich verstehe. So, jetzt fressen wir erstmal erm. Dann fressen wir erm. Und dann fressen wir wieder erm. Und dann müsste es wieder passen. So, dann nehmen wir so ein Schneckerl mit, machen wir uns zwei Wasser, damit wir unsere Ruhe haben. Gib Schneck, gib Schneck. Dann gehen wir in unsere Rettungskapsel. Kann man irgendwie oben im Kompass, kann man da irgendwie diese Zeichen anzeigen lassen? Das war im Einser, glaub ich, schon so. Weil eigentlich ist am Boden unten schwimmen doch dann viel schlauer, oder nicht? Sind wir da wirklich, wir haben ja schon ein bisschen schneller, aber jetzt nicht den Teufel. Aber ein bisschen, geht schon. Ja, wird schon. Heute ist sowieso erst einmal der Tag des Zurechtfindens. Machen wir Wasser zweimal. Seek fresh water intake. Lecker Wasser. Eine ins Gesicht. Weißt was, das saufen wir auch gleich. Aber ich mein, wenn man da länger oben bleibt auf der rechten Maustaste, das schmeiß ich jetzt alles da rein, das bleibt eh drin. Wer braucht schon ein Lager? Na, oh nein, die Hirne müssen wir mir. Wie groß das die Hirndinger sind. Naja, der Rest wird schon nicht. Wackelt der umeinander herin? Na, schau hin. Ja, der Tag des Zurechtfindens ist fast vorbei. Der Tag des Zurechtfindens, was? Was? Alles klar, es ist 9:30. Ja, freilich, habt ihr heute schon mal auf den Like-Button draufgedrückt? Nikus, merci für 27 Monate. Irgendjemand schreibt Dono, Grantler. Oh! Der Herr Was ist was, da schon, das hab ich komplett übersehen. Sorry! Das offiziell längste anerkannte Wort der deutschen Sprache hat 63 Buchstaben und lautet Rindfleisch-Etikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Hashtag bitte danke. Schön, dass wir das jetzt auch wissen, Grantelbart. Aber ich glaub, es gibt noch längere Wörter. Sprengi, lass dir mal auf die Schnelle was einfallen. So, erstmal Platsch. So, nächster Schritt. Was jetzt? Richtung Norden hat's geheißen. Richtung dem, was das Ding zerrissen hat. Schauen wir mal. So, ab hier Richtung Norden. Oh ja, mit Shift ist gut. Ah, Shift ist gut. Was ist denn eigentlich, wenn mein Scanner kaputt ist? Muss ich dann nochmal einen Scanner bauen oder muss ich ihn reparieren oder was ist da dann? Da kann man nichts scannen. Das nehmen wir auch nicht mit. Da ist auf alle Fälle ein Licht. Schau, hier, da unten ist ein Licht eingesteckt, da schwimmen wir jetzt unten rein und schauen mal, was da gibt. Da nochmal auftauchen, tauchen. Drück mal Shift für den Boost, hab ich grad. Geht nicht kaputt, Batterie geht bloß. Ach, ist bloß Batterie, okay. Macht auch irgendwie Sinn. Macht selbstverständlich auch irgendwie Sinn. So, ah, die schaut doch gut aus. Ja, du mit deinem Giftscheiß, du Huren. So, du bist weg jetzt. Ich schwimm jetzt da rein. Du hast keine Zeit für den Krampf. So, runter da. Da liegt was, das nehmen wir mit. Oh, da saufen wir, wenn kein Schwarzblatt herunter ist. Ich brauch Schwarzblatt. Silver is a mainstay feedstock for electronics. Silber gefunden! Kupfer gefunden. Ich muss aber wieder aufschwimmen. Schnell schwimmen. Schwimmen. Oxygen. Ja, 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 Oxygen. Bin schon unterwegs. Tu dich nicht. Oh, das wird knapp. Ja, dann kriegen wir ein bisschen Schaden da, das ist mir wurscht. Schnell, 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 schnell. Gib ihm noch einen. Noch einen noch. Ja, okay, haben wir schon wieder da. So, ab nach Hause und das Sauerstoffding bauen. Sonst krieg ich einen Vogel. Und immer schön am Boden unten schwimmen, da haben wir ein Stück schneller. Da muss man aber schon ganz schön nah am Boden runter, gell? Da haben wir uns jetzt durchteleportiert. Ja, aber es ist schon, haben wir schon wieder drin. Was war denn das, Alter? Da bin ich mir aber nicht ganz sicher, was mich da stromt, aber irgendwas stromt mich da immer. So, jetzt halt, pass, Obacht. Ja, Herrgott selig, Standard-Tauchflasche. So, wir haben 45 Sekunden Sauerstoff. Jetzt bau das Ding wie lang jetzt? Was, nicht mal doppelt so viel? Okay. Wieso kann ich mir die Standardtauchflasche öfter wie einmal bauen? Das weiß ich nicht. Masken war halt auch geil. So, die Frage is, was brauchen wir jetzt? Oh, warte mal. Hab ich grad mit V da was markiert, oder? Scanner haben wir, Schwimmkörper haben wir, schnell aufblasbarer Schwimmkörper. Weißt du was, den bauen wir jetzt auch einmal. Einfach weil mich interessiert, ob man den öfter hernehmen kann oder bloß einmal. Ansonsten der Kabelsatz, da brauchen wir Silber- und Kupferdraht. Ja, das is ja alles schön und gut. Aber jetzt fehlt mir so ein bissel vermisste, hören wir uns einmal das an mit den vermissten Kolonisten. 26 colonists before the The Noetic Advisor has transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. To reincarnate you from digital storage, support your work, and if necessary, reverse your death. If I lose track of my colonists, I am empowered to send a qualified investigator to track them down. Do this for me, and I can offer you hazard pay, credit against your contract debt. Risk code, Sierra Ordinal Warrant 2. This isn't Caesura. I thought you should discover that for yourself, investigator. There should be a colony waiting for us. Your fellow pioneers, my fellow Noah nodes, working together to break ground for those who still sleep. Instead, silence. Now that I've located Lucretia Kapoor, the mission's AI ethicist. You may find her final words troubling. I certainly do. Noah, do not open the seacox. Noah, acknowledge, please. Do not. She often asks Neues Signal. Haben wir ein neues Signal? Vielleicht hätten wir uns das von Anfang an einmal komplett anhören sollen. Weißt du eh, wie es ist. Blackbox Quaker. Da bleiben wir, beziehungsweise die lassen wir jetzt halt einmal an und da gehen wir hin. Das sag ich. Gehen wir mal zur Black. Jetzt ist ja wieder Tag, sehr schön. Da ist der Chap, da ist das Willkommenszentrum. Wo ist der Quaker? Da ist der Quaker. Oh, der Quaker ist aber weit weg, du Kruzifix, du. Was ist denn das? Was ist das? Was? Kann man die auch essen? Komm her. Komm her zu mir. Die kann man nicht essen. Wieso kann man die nicht essen? Was ist das auch? Eine Clownkrabbe. Ja, ein bissel, ja, der Harlekin hat ein bissel recht. Oh. Has transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. Irgendein Alert hat das Ding schon wieder gemacht. Sollen wir das gleich noch anschauen? Ja, schauen wir gleich nochmal in den Computer rein. Oh. Aber so ein kleiner Krebs hätt ich jetzt schon gern mitgenommen. Ich mag mir eine Base bauen und dann mag ich, was weiß ich. Ja, mach ich eine Krebsfarm auf. So, möchtest jetzt du noch irgendwas? Ruby! T. Ruby Anar, lead pilot. Partial voice data retrieved. Hey, Umala. Uh-oh. Do you remember the flight to the Cicada? Before you were scanned into storage, Ruby kept maneuvering the shuttle wildly and then apologizing to the passengers. I don't know how you felt about it. Noch ein Signal. Hoppala. Noch ein Signal. Quaker und Ruby. Da ist Ruby, 400 Meter, und da ist Quaker, 300 Meter. Hier hätte man vielleicht mal vorher einsteigen sollen. Was das, was ist. So, erstmal einen Köpper. Erstmal einen Köpper. Schauen wir noch mit bei unseren Freunden vorbei. Hallo! Ich kann die wirklich nicht mitnehmen, gell? Nein. Schade. Und so einen hätt ich mir jetzt schon gern mitgenommen. So, am Boden dahin. Sauber am Boden dahin. Ab zum Quaker. Können wir da. Oh, da ist was zum Scannen. Jetzt können wir auch schon ein bissel länger unter Wasser bleiben. Alles cremig. So, hier, tust mir den Scanner her. Da haben wir auf alle Fälle was zum Scannen. Krabbenturmbericht. Field notes. Onder, not wander. Two spare tanks. Scannen. My reprint site is. Ah, da hier nichts zum Scannen. Was soll das? I'm exhausted today. What if you just reprinted yourself when you were tired? Maybe you'd never have to sleep. Miss Nahima, I'm checking out the big coral tower. There's a mass trapped inside. The scanner's not sure if it's coral polyp or crab tissue. Irgendwas soll ich da noch scannen können. Weird. We know the Protea virus infects everything on this planet. And we know the coral crabs wear these domes as hats. Is it possible the virus swapped their genes around? So part of this coral just decided it was a crab? Like if you live next to something on Proteus, you become related to it. Ah, okay. Ja, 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 ja. Wird schon, wird schon, wird schon. Jetzt pass mi Obacht. Wasserschnecke scannen, die haben wir immer noch nicht gescannt, oder was? Wasserschnecke is also ein bissel. Oh. Da liegt noch was herin. Noch so ein Fragmentteil. Ja, da wird so vee angezeigt zum Scannen. Ich mein, ich kann jetzt da nicht eine Viertelstunde lang, eine Dreiviertelstunde lang den ganzen Scheiß da umeinander scannen. Kriegst du ein Vögelchen, kriegst du da. Und tu mir das Beutel schnell weg. Da vor mir is noch was. Das sind die kleinen tragbarer Spind. Macht Sinn. Kann man den aufmachen? Ja. Was haben wir da? Nährstoffbrocken. 30 seconds. 30 seconds. Dann haben wir da noch irgendwas zum Scannen. Ne. Es ist so nah da, dass ich nicht weiß, was da gemeint ist. Vielleicht ist es auch über uns. Kann natürlich auch über uns sein. Naja. Wenn wir's nicht auf Anhieb finden, dann wird's nicht helfen. Ich möcht auf alle Fälle jetzt da zum Ruby und zum Quaker. Oxygen. Da hätten wir jetzt wieder unser Ding da hernehmen müssen, aber gut, das kriegen wir schon. So, abgequakert! Los geht's. Oh, da liegt ein Haufen Titan umeinander. Lassen wir mal noch schön brav liegen. Oh, da schaut's gefährlich aus. Nein, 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 mein Freund, ihr verpisst euch. Abflug, ihr hat's nicht, nein, nein. Nein, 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 nein. Hinfort mit Ihnen. Da ist was zum Scannen, das seh ich da. Eine Deckenlampe. Mann, die umkreisen mich, oder? Die sollen mich in Ruhe lassen. Oh, no, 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 geh weg. Da haben wir was, Biobett. Oh, ich hör schon wieder, dass ich von links und rechts angefaucht werde. Lasst mich in Ruhe. Also, da schaut's auch schon wieder komplett anders aus. Bin mir nicht sicher, ob ich da in den Schlitz rein will. 30 seconds. Ja, bin schon fort. Ha! Das hat bei meins auch schon funktioniert. Was ist das? Der Unterwasser-Ananas! Ein Käfig-Gakkonie oder irgend sowas. Ich weiß nicht, was ist. Wo ist denn das, Alter? Weiß ich nicht, was das war. Egal. Scan den Shit. Hier gibt's Stuff. Irgendwas hab ich freigeschaltet. Ich weiß nicht, was ich freigeschaltet hab, aber das werden wir schon rausfinden dann. Schauen wir mal da, was ist das da? Paint. Paint. Was machen mit Paint? Kann ich das nehmen? Paint, ich nehm mal ein Paint mit. Was ist denn ein Paint? Weiß ich nicht. Was? Alter, die Fisch machen mich wahnsinnig. 30 seconds. 30 seconds. Das Ding schaut auch verrückt aus da. Der RFO oder RFQ. Scan es. Kann ich mit dem was tun? Ja. Nicht wirklich. So, was wir jetzt mal ausprobieren. Jetzt gehen wir mal da unten in den Strudel rein und schauen mal, ob wir uns da um. Au! Hör jetzt einmal auf, ich tu euch überhaupt nichts! Geh weg jetzt! Ich schwimm einfach da, jetzt hab ich aber das da noch gefunden, da ist ein altes Lager. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich anfangen soll! You are being hunted. Was war das? Oh, ah, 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 ah! Au! Ah! Geh weg! Ah! Wreck diving may lead to disorientation, asphyxiation. Wo kommt der her? Ah, leck mich am Arsch, wo kommt der her? To die usefully. Ah! Ich schwimm da in den Schlauch rein. Lieber ersticke, bevor ich mich von dir fressen lass, du Huren. Vorher scanne ich das noch. Was ist das? Energiezellenterminal. Aha, aha, aha. Oh. Ha, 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 ich bin schon fort, geh weg. Oh Gott, aber da herin erstickt man, da herin erstickt man. Wo kommen wir da raus? 30 seconds. Ich mach jetzt so. Sehr gut. Und wieder rein. Schnell wieder rein. Wo ist denn der Dicke? Nein, ich geh wieder rein. Geh weg, geh weg, geh weg. Ich schwimm da wieder rein. So, da haben wir, da ist gut. Da ist gut, da herin, da gefällt's uns, da fehlt sich nix. Halt, stopp. Kruzifix, danke du! Was ist denn da Verrücktes? Biobett! Ja, das Biobett haben wir aber schon gescannt, oder? Der Esszimmerstuhl. Da hab ich noch nie nicht geschaut. Was haben wir da? Das schaut verrückt aus. Was haben wir da? Der Makaronschwamm. Ja, mit dem kann ma den mitnehmen. Sollen wir draufhauen? Da kriegt man Phaser. Ich brauch keine Phaser. Was ist das da? 30 seconds. Gemalter Baum. So, wir müssen jetzt da außer, weil sonst frisst uns der große Fisch oder mir saufen mer. So, jetzt machen wir's. Oh, shit! Schnell irgendwo hin! Irgendwo weg! Ah! Ich geh da her! Geh weg! Wo ist der Ruby? Ich schwimm! Und ich schwimm! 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 Es ist alles so schön. Es schaut zwar alles irgendwie so gleich aus, ich kann mich nicht orientieren, ich weiß nicht, wo ich wohn. So, schnell, auffi. Auffi. Wo ist denn das Signal? Da ist das Signal. Da ist der Ruby und da hinten ist der Quaker. Da gehen wir zu dem hin. So, schnell. Ist das Silber oder ist das Titan? Es ist so stressig! Ist der dicke Fisch weg? Contact. Contact? Primary habitat detected. It is silent. Was? Was ist das? Oh. Schau so. Da sind schon wieder die zwei Affen da, Kruzifix. Schnell, obbitauchen. Obbitauchen zum Quaker. Quaker, lass mich eini. Na, au, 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 geh weg. Da mag ich eini. Oh. So. Okay, so, wir brauchen was zum Essen. Hab ich was zum Essen dabei? Ich weiß es nicht. Aber ja, da ist aber dabei. Sehr gut, sehr gut. Und den Medikit fressen wir auch einmal. Das hat noch nie nicht geschadet. Was ist denn eigentlich das da? Pennt. Anomalie. Keine Gene entdeckt. Wachsartige Hülle voller Schwefelsäure. Stresslevel 9000 bei der Optik ist gemein. Bernie, das unterschreib ich dir. Herr Nikus, merci für den Euro. Du musst nicht immer auf den Grund, wennst schneller sein magst. Du kannst auch knapp unter der Oberfläche schwimmen, ist eh dort gestanden. Das hab ich eh nicht gelesen, für das hab ich euch dabei. Auf zur alten Basis, bevor es 10 wird. Ah, keine Zeit, dass 10 wird. Da steht „Willkommen zu Hause“ schon hin. Jetzt warte mal. Irgendwas, irgendwie müssen wir da ja reinkommen. Wenn jetzt das natürlich so kannst. Warte mal, ich fang schnell den Fisch, damit ich was zum Fressen hab. So, easy. Schauen wir mal die Luke da. Kann man da was machen damit? Nein. Aber da müssen wir irgendwie rein. Da ist der. Was ist das da? Das ist Titan. Wie Silber ausschaut, weiß ich noch nicht, aber. Combustion byproducts detected. Fire is a critical risk in oxygen-rich habitats. Was haben wir da? Benutzen. Scannerstation, Filter freigelegt. Da ist ein Spind. Machen wir mal diesen hier. Esstisch gescannt. Stauraum öffnen, das nehmen wir mal mit da. 30 seconds. Kann man das? Oh, ich muss aussi, ich muss aussi, ich muss aussi, ich muss aussi, ich muss aussi. Kriegen wir schon. Oh, halt, stopp. Alter, ist aber da schnell. Blub. Und wieder runter. Ja, es ist schon geil gemacht, kannst sagen, was du magst. If one of my species finds this message, you may be the very last human being in the universe. You get to write the last chapter of our story. I ask you to do the most human thing you can. Forget your debt. Forget Noah, forget Alterra, forget Zazura and the life you imagined. It's all gone now. Jetzt können wir den Schallresonator bauen. Dann haben wir da einen Prozessor. Pick the most interesting thing you can see and explore. Also Hydropulsfragment, das ist das letzte von dem Teil. Ah, ich mein, das kann ich scannen, dabei ist dieser Sauerstoff da. Ah, jetzt schau her, was wir nicht alles finden. Bioreaktor, jetzt haben wir was gefunden. Hätten wir mal schon früher Stromterminal scannen. Kann ich da wieder eine Batterie reinstecken? Na, schaut nicht so aus. Warte mal, Luft haben wir genug. Was da alles umeinander liegt. Scheinwerfer. Den werden wir brauchen, wenn wir mehr tiefer gehen wollen. Da ist nix. Bioreaktor 2 von 3. Da haben wir noch was gefunden. Habitat is gone. The biobeds blew up and Noah flooded everything. I got to my air just in time. We tried to drag people clear, but they're gone. I don't think they're gonna reprint. I'm taking survivors due east to the tadpole pens. Swim down the tunnel past Sophie's office to the baby jellies. I'll do a headcount at the worksite there. Okay, der hat was von einem Tunnel gelabert, den er irgendwo hiebringt. Sam, don't do it, please. The kids deserve a chance to live. Haufen Zeig da, das ist ein Konstruktionswerkzeug. Okay, oh, jetzt haben wir Progress. Jetzt haben wir Progress. Wasser, Wasser, Wasser. Would sink your life pod. A standalone habitat is the next step on your mission. Standalone Habitat, next step on my mission. Luke. Auf alle Fälle haben wir jetzt da einen Haufen Baupläne gefunden, mit denen wir ordentlich was anstellen können. Was ist das da? Nochmal ein Biobett, da kriegen wir bloß alle. Scheißen wir aufs Biobett. Geht nix über den Laborstuhl. 30 seconds. Biobett, Biobett, Esstisch. Letztes Teil, dann haben wir da noch was gefunden. So, wo war jetzt die Sauerstoffflaschen? Die war da. Ich glaub, dass wir ab jetzt da selber, ja, der einzige Alte schreibt eh, ab jetzt können wir selber eine Base bauen. Das war einmal ganz wichtig in der Nähe, so ein bissel. Schauen wir mal, da waren wir schon. Das glaub ich auch schon. Keep the fire away from the lab. Das haben wir auch noch nicht. Es gibt so viel Zeig. Es gibt so viel Klump, dass ich gar nicht weiß, wo ich anfangen soll. Geht man da raus? Ja, tatsächlich. Oh, was ist das denn? Kaulquappenfragment. Ist das so ein Fahrzeug? Schaut ein bissel aus, als ist es Unterwasserfahrzeug. The Tadpole C-Space Mobility Pod plugs into a range of customizable hulls. Energiezelle freigeschaltet. From the Starfrog worksuit to the Scout Ray Seafoil. While the Tad... Das ist grad einmal das erste Drum so richtig, das wir finden. Train up your conscientiousness and self-discipline. Da noch was drin, Überlebensmultiwerkzeug, das hab ich schon. Fett, Kupferdraht. Weißt was, tu mal Behälter wechseln, nehmen wir das mit? Ja, ja, Sauerstoff. Jetzt chillen wir, jetzt machen wir uns einmal voll. Und zu dem anderen müssen wir auch noch um, ey. Das hilft ja sowieso nicht. Wie speichert man in dem Scheißspiel überhaupt? Kann man überhaupt speichern? Wieselburger, merci für 71 Monate. Servus, Bier, schönen Gruß von deinen Lieblingsnachbarn. Frage, gibt's im Creative Mode wieder im zweiten Teil? Ja. Er wurde mir zumindest angezeigt. Ich hab ihn noch nicht benutzt, aber was ist denn das? Blei. Oh, Blei. Ja, dann schmeißen wir mal das und das weg da. Und Blei nehmen wir natürlich mit. Ja, gibt's. Danke für den Resub. Küsschen aufs Nüsschen. Jetzt lassen wir den Scanner her. Geben wir nämlich keinen Stecker nicht mehr aus, wo wir noch nicht waren und wo wir schon waren. Was ist denn das? Da ist ja noch ein ganz Deck, wo wir noch nicht waren. Laborstuhl. So, Scannerstation. Scannen. Nein, ich hab keine Batterie mehr. Shit! Hab ich noch eine Batterie? Doch, ich hab noch eine Batterie. Wie wechselt man die Batterie in dem Scanner? Ins Inventar verschieben, fallen. Aber wenn ich jetzt da einfach so mach? Na. Ins Inventar verschieben. Anlegen, fallen lassen. Wie tut man das? Tragbarer Energievorrat muss häufig ersetzt werden. R? Ach, da steht eh R nachladen. Und dann linke Maustasten zum wieder ein. Ah ja! Easy going. Vielen Dank. Ausnahmsweise ist Backseaten erlaubt. Was da? I press the button. Okay, da wollen wir nicht hin. Ich hätt gern ein Licht. Alter, da ist der andere Typ herin. Was haben wir da? Sophie, es gibt einen Aufstand. Record, very quick. Damn it, there is a riot in habitat. Chap and Mantis have explosives. Wütende. Fire. God, we're on fire. I have to go. Ganzo! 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 Signal everyone outside to rally at the tadpole pens. Aha, okay. Jetzt labert man mal mit ihm da, was er da so macht. Noah starten. About 25 people lived here. They were trying to build a life. Farms and biomods that could support 40,000 sleeping souls. But they didn't make it. Why? Were they sick? Did the Maysfield syndrome subvert them? We have to know. I've activated Dr. Wu Langye's black box. He's in a viral hot lab. His work may be your best lead. We should salvage what we can. I've retrieved a few files. Gather all the blueprints you can. It's not a real mind. Not like you or me. It can learn facts, but it can't change how it thinks. And why would it? Let me quote the manual. NOAA's cephalopod-inspired architecture uses a central administrator to govern LIM nodes at remote work sites. As a frozen AI, NOAA is unable to revise its architecture at runtime, reliably controllable by less intelligent systems. Nobody wants Triage-Strategie. I hate it more than I can say, but it's time. As colony surgeon, I have determined that we can no longer take care of the sick. We don't have the calories to spare. I will not force anyone to reprint. But I ask that once you are too sick to work, you volunteer for recycling into a new body. It won't cure. Okay, da sin offensichtlich ein Haufen Leute verreckt und da wurde Triage gemacht, weil man sich nimmer um die kranken Leute. Genau, den Bauplan wollt ich noch. Leiter freigeschaltet. Ja, check schon. Irgendjemand hat's halt grad geschrieben. Der Harlekin. Anderl! Ein Ritter ohne Helm heißt Wilhelm. Wie kommst du jetzt auf das? Wie kommst du jetzt auf das? Haben wir das nicht letzten Montag gehabt bei There Is No Game? Wo ich nicht verstanden hab, einen Witz nicht verstanden hab, aufgrund davon. Schau so, wie's ausschaut. Schau so, wie's ausschaut. Da, oh. Camp 1. Blackbox Ruby. Blackbox Quaker. Wir müssen aber immer noch zu dieser Blackbox. Also die holen wir uns mindestens noch. Es ist halt, was soll das denn, dass schon wieder 10 ist? Verdammte Axt nochmal! Sauber mal was! So, machen wir das auf, geht das auf da? Nein. Wie kommen wir dann da um? Wie kommen wir da rüber? Ja, da tun wir uns natürlich hundertmal einfacher, wenn's stockfinster ist. Ja, oh! Hydropulsar. Nein, hab mir am Montag den Stream noch nicht nachgeschaut. Achso, dann ist's aber wirklich ein sehr interessanter Zufall. So, jetzt müssen wir da mal schnell runter. Und wir müssen irgendwie zu dieser Blackbox. Blackbox, Blackbox, Blackbox. Haben wir da noch irgendwas übersehen? Nö. Sauerstoff tanken. Mal Sauerstoff tanken. Also die Blackbox holen wir uns auf alle Fälle noch. Und wenn ich 84.000 Stunden brauch, bis ich's find. So, jetzt schwimmen wir mal da außer. Wo wird die Blackbox genau angezeigt? Eine und eins nach oben. Mal sehen, ob wir da irgendwie eine. Waren wir da nicht schon drin? Bloß ich hab's nicht gescheit gesehen. Jetzt warte mal, holen wir mal schnell Sauerstoff. Oh, da haben wir auch noch was. Scanner-Ding hätte man schon wieder übersehen. So, jetzt gehen wir da unten nochmal einer und direkt über uns ist die Blackbox. Aha. Alter, bleib halt nicht hängen. Ja. Ja, wird schon. Noah? Quaker! Is there a fire? Noah, do not open the Seacocks. Noah? Was geht denn da draußen schon wieder für komisches Zeug umeinander? I have a mouse trap, Noah, and I'll use it. Do not. Was meinst, was das für ein unangenehmes Gefühl sein muss, wenn du da herin eingesperrt bist und nimmer rauskommst? Unangenehm! So, Abfalleimer scannen. Das Ding, Prozessor scannen. Aber den haben wir doch schon gescannt, oder? Inventar ist voll. Was fällt denn da außer Titan? Braucht kein Mensch. Was haben wir da? Esszimmerstuhl scannen. Alles wird gescannt, was umeinander liegt. Hoffe ich. Da geht's nicht weiter. Was haben wir da? Esszimmerstuhl. Dann haben wir den nämlich auch fertig. Stromterminal, dann haben wir das auch fertig. Da glaub ich, können wir mit Solarmodule unsere Batterien wieder aufladen oder irgendwie so war das, glaub ich, gell? Stromterminal freigeschaltet. Ja, es wird schon. Langsam, aber sicher wird's schon. 30 seconds. 30 seconds. Jetzt müssen wir da nochmal runter und dann ist die Frage, wo wir dann hin müssen. So, schauen wir mal unsere Signale an. Dann werren mer das Ganze emol abschatzen. Mir hammer so viel Signale kriegt. Also, mir markieren mol lila, wo mer schon waren. Blackbog, beim Chap waren mer noch net. Mir hammer jetzt beim Ruby. Waren mer schon. Beim Chap waren mer schon. Lass mich mal das nochmal aufmachen. Signal, ja, dann, es ändert sich die Farbe noch nicht live, da muss man einmal kurz neilohn. Camp 1 is nei, alte Basis is nei. Das machen wir mal so. Weißt, was geil war? Ein Textfeld noch drunter, wo man Notizen einischreiben kann. Liebe Entwickler, geben Sie mir ein kleines Notizfeld für einfach einen Text, wo ich ein paar Sachen einischreiben kann, damit ich mir nicht merken muss, wie viel Signale, was für Signal was war. Das wär geil. So, Datenbank, da haben wir jetzt einen Haufen. Wir haben einen Haufen Zeig freigeschaltet. Da, das Kaulquappen-Ding, da brauchen wir nur noch drei Sachen, dann können wir da schon umeinander fliegen damit. Signalboje haben wir, Energiezellenterminal. Was haben wir sonst noch alles? Fischerl, Wasser, Werkzeug, genau. Konstruktionswerkzeug, Schallresonator, industrieller phasengesteuerter Soundverstärker für den Bergbau und andere Anwendungen. Aber da brauchen wir auch schon mehr, da brauchen wir schon Blei, da brauchen wir einen Kabelsatz und einen Titanbarren. Die werden wir wahrscheinlich auch craften müssen. Schwimmkörper, Hydropropulsor, was ist das? Am Arm befestigte Düsen für Unterwassermanöver, Risiko einer Schulterüberlastung. Kabelsatz, Silber, Fett und eine einfache Batterie, das Ding haben wir. Also einen Kabelsatz, glaube ich, kann man bauen, wahrscheinlich aus Kupfer und so ein Schmarrn. Starke Säure und Salz, ja, wird schon. Wird schon. Solarmodul für Energie. Oh, meine Damen und Herren, ich glaub, das wird nächstes Mal zum Base bauen. Ich seh uns nächste Woch. Also, Phase 1. Sollen wir das nächste Woch vielleicht nochmal spielen? Sollten wir das tun? Ich glaub, der Entwickler versteht dich nicht. Please, Sir, Scheiße, was heißt denn Entwickler auf Englisch? Bin ich behindert? Also, ist mir übrigens auch scheißegal, was ihr jetzt da in den Chat reinschreibt, ob wir's nochmal spielen sollen oder nicht. Wir spielen es sowieso nochmal. Wir haben ja nix gesehen. Also, ja, wir haben einmal einen kurzen Eindruck gewonnen. Es erinnert mich ganz extrem ans Einser bis jetzt. Also recht viel Neues an Items oder so oder Besonderheiten, die richtig, richtig neu sind, hab ich jetzt nicht gesehen. Aber es ist einfach, ich mein, schaut euch doch das mal an. Allein die Optik und wie alles ausschaut und wie sich alles anfühlt, ist halt einfach, ja, einfach aufs nächste Level gehoben. Wie soll ich denn sonst sagen? Hier, Schallresonator. Developer! Ja, absolut richtig, selbstverständlich. Selbstverständlich. So, wie speichert man in dem Spiel? Blub, blub, das ist hier die Hauptfrage. Jetzt warte mal, haben wir doch da irgendwo, wo? Alte Basis? Jetzt warte mal, das ist ja alles das Gleiche. Das ist ja. Ja, waren wir schon grad, waren wir da grad? Wir waren doch da grad, oder? Ne? Ja, natürlich. Aber, jetzt warte mal. Können wir da irgendwo. Wieso zeigt's mir das jetzt da auf einmal so an? Komm ich da rein? Ja. Wuwu Langhai! Ich weiß nicht, was ich mit dem Wuwu Langhai soll, aber den braucht er mir ja nicht anzeigen. Und die alte Basis auch nicht. 30 seconds. Ja, ja, 30 seconds. Chill, chill, chill. Da oben ist Camp 1. Da schwimmen wir jetzt noch schnell hin. Blub, blub, motherfucker! Ja, aber nicht bei Ruby, oder? Ruby hat uns ja da hergeführt. Oxygen. Oxygen. Ja, dann schwimmen wir halt einmal noch schnell zu Camp 1. Das mag ich jetzt noch schnell sehen. Ich muss jetzt da schnell vor die Fischerl abhauen. Bin schon unterwegs. Bin schon fort. Bin schon fort. Das sind bloß 100 Meter, das mag ich jetzt schnell sehen. Außer der fette Fisch kommt wieder und möcht mich verspeisen, dann mag ich nicht da sein. Nein, mag ich nicht da sein. Doch, da ist er! Ach, da waren wir vorher. Waren wir da vorher schon? Ich schwimm jetzt da außen rundum, du kannst mich immer gern haben. Da war Quaker, Ruby war daneben. Oh, stimmt, wir haben jetzt, Aber wart einmal, ist dann das Quaker-Symbol, verschwindet das dann wieder, oder was? Okay, da. Lass mich rein. Lass mich rein. 30 seconds. 30 Sekunden. Frisst mich da schon wieder irgendjemand? Mag mich nicht essen lassen. Ja, dann zur Basis zurück, hätt ich vorgeschlagen. Alter, ist das mies. Wo ist er? Oxygen. Schwimm heim einfach! Stell einfach keine Fragen und schwimm heim! Nein, da ist der andere. Nein, nicht, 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 nicht! Schwimm! Oh, an der Wasseroberfläche muss jetzt eigentlich auch ganz schnell gehen. Ja, ich bin schon fort. Geh weg! So, da waren wir schon, oder? Das Teil, das muss man angelangen und dann kriegt man was Tolles. Haben wir schon, haben wir schon. Weiß ich nicht, kann der dicke Fisch da nicht einmal die großen Fisch da einfach abhalten oder so? An der Wasseroberfläche tüdeln. Warte mal, ganz knapp unter der. Aber da kriegen wir den Bonus nicht. Also an der Wasseroberfläche schwimmen funktioniert nicht. Wenn ich da aber am Boden runtergehe, dann sieht man oben wunderschön. Jetzt bleib ich da natürlich hängen. Dann sieht man da wunderschön, dass wir den Buff kriegen und dann haben wir ein bisschen schneller beim Schwimmen. Schwimmen, schwimmen, schwimmen. Wir müssen schwimmen, schwimmen. Miau. So, dann ist, glaub ich, wieder Zeit zum Sachen am Boden schmeißen. Blei, Kupfer, den Mist. Und so weiter und so fort. So, wie speichern wir jetzt? Ja, Symbole vom Roboter verschwinden leider teilweise. Oh. Da war Quaker, Ruby war daneben. Dann müssen wir das auf alle, so, ihr merkt euch das auf alle Fälle. Camp 1, ich weiß nicht, ob wir da schon waren. Das heißt, wir schalten das wieder normal. Aber beim Chap waren wir schon. Beim Ruby waren wir noch nicht. Und im Willkommenszentrum waren wir auch schon. Tu mir nochmal Signale her, genau. Also dort bei denen zwei waren wir schon, bei den anderen noch nicht. Alter, Sortierung nicht existent. Ja. Weiß ich eh, ich hab keinen Stauraum nicht. Ein bisschen hätten wir. Tatsächlich, schau her. Wart. Nimm ich doch einmal. Und dann machen wir so. So. Und dann, mehr geht nicht. Freunde der Sonne, mehr geht nicht. Isotonisches Wasser. Wasser mit Zucker- und Salzkonzentraten, die dem Standardkörperbedarf von Alterra entsprechen. Das heißt, das kann man auch saufen. Aber wir speichern jetzt. Muss die Punkte wieder einschalten. Aber wieso? Ach so, ja, natürlich. Natürlich werden die wieder eingeschaltet, ist eh klar. Und dann hätt ich vorgeschlagen, was haben wir da? Wuwu. Ja, da waren wir aber halt grad. Das Wuwu, Lianghai und alte Basis, das check ich nicht. Also machen wir Wuwu und alte Basis, machen wir lila. Machen wir wieder lila. Lila, so, ihr merkt euch das für den Zukunftsbirger, die lilanen Sachen, da waren wir schon. Und da hinten Camp 1, ich glaub, da waren wir auch schon, das ist das, wo uns der dicke Fisch verfolgt hat. Das können wir eigentlich auch lila machen. Jetzt pass auf, hier so. Dann machen wir das aus, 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 nochmal aus und ein. Und dann ist eigentlich das Einzige, wo wir noch nicht waren, die Blackbox beim Ruby. Das ist das da hinten. Und das brauchen wir noch. Und das, meine sehr verehrten Damen und Herren, Camp 1 hast aber nicht ganz angeschaut, glaub ich. Das ist was, das kann der Birger nämlich bis nächste Woche selbst erledigen. Eventuell baue ich mir eine ganze Mini-Base mit einem Raum, mit ganz viel Spinden, da wo wir den ganzen gesammelten Scheiß einbringen, weil sonst krieg ich einen Vogel. Das mit ein bisschen mehr Liebe. Ja, dear developer, please give us two stashes. This would be nice. Ich hab so viel Scheißdreck wegschmeißen müssen, dass ganz aus ist. Da, die komischen Bioblock da her. Ja, hier, sauber, keine hat noch nie geschaut. Passt. Hey Birger, du kannst ja einen Namen verändern. Somit kannst du eine Notiz hinterlegen. Da hast auch nicht ganz unrecht, gell? Klammern. Waren wir schon. Geht das zum Kopieren? Absenden. Jetzt pass auf. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Waren wir schon. Silber, Ausrufezeichen. Willkommenszentrum. Waren wir schon. Das ist doch okay. Du hast die ganzen Mobilen, die es dir geben, nie mitgenommen. Sind drei in der Startregion, du bist an zwei vorbeigeschwommen. Du hast die ganzen Mobilen, die du, ich weiß net, was für Mobilen. Du meinst so die Stashes? Kann man die mitnehmen? Das weiß ich gar net. Is, glaub ich, auch vorgesehen, dass du relativ schnell e Base baust. Das war jetzt auch das Nächste, was ich dort tät. Also wenn ich wirklich offstream dazukomm, dass ich e bissel spiel und das macht den Anschein, dass ich da durchaus einmal Bock hab, weil schau dir mal Folgendes an. Hab ich eigentlich schon gesagt, wie dermaßen gut das Spiel ausschaut. In der Startregion hat man halt noch recht wenig Tessalophobie oder Tassalophobie, wie es heißt. Das wird sich später ändern, hab ich das Gefühl. Aber dass ich selber, ich tu nix, was wir net schon gemacht haben. Ich sammel ein paar Sachen ein. Und wenn, dann bau ich irgendwo da e ganz einfache Base mit einem Raum hin, mit Stashes, da wo ich dann einfach das Zeug reinwirf. Das ist so, das ist der Plan. Aber wie speicher ich denn jetzt da? Einfach, wenn ich auf Basen Rückkehr starten, befreien, wenn man sich irgendwo festgefahren hat oder so. Schönstes Game der letzten ein, zwei Jahre, change my mind. Also für das, was es sein will, ja. Es ist natürlich auch ein bissel der, ja, wie soll ich jetzt sagen, es ist keine Cel-Shading-Grafik, natürlich nicht. Aber es ist auch keine Comic-Grafik, natürlich nicht. Aber so ein bissel. Und das kombiniert mit dem heutigen Grafikzeitalter. Ich mein, schau dir mal, es schaut eh schon kurz vor realistisch aus. Schau dir mal da hinten diese untergangene Base an, die so zugewachsen ist, schaut einfach brutal gut aus. Du musst bedenken, du bist auf High, das geht noch besser. Herr Kuro, da geb ich dir jetzt Brief und Siegel, wenn ich auf Ultimate stell, kennst keinen Unterschied. Seek fresh water intake. Kennt irgendjemand einen Unterschied? Aber man gurkt halt da dann mit 40 FPS umeinander, gell? Oh, das merkst du gescheit. Also für, ja, han die Fischschwärme vielleicht. Han die Fischschwärme gegebenenfalls ein bissel detaillierter oder mehr einfach und mehr einzelne Fisch und so? Also es schaut, brauchen wir, was diskutieren wir da rum? Schau das Spiel an. Schau dir die Grafik von dem Spiel an, das ist insane. Vor allem in der Entfernung. Da, wenn man jetzt hinschaut, ich mein, die Korallen ist jetzt nicht so halt. Uh, du mich schnaufen. Raytracing schaut, glaub ich, auch besser aus. Das siehst eher an glatten Oberflächen. Ja, also ich glaub, wenn man sich nicht drauf konzentriert. Jetzt warte mal, Einstellungen. Was haben wir denn da so? Globale Beleuchtung, Schatten. Tun wir mal die auf hoch. Sichtdistanz lassen wir auch mal auf episch. Texturen episch, Shading, Pflanzeneffekte. Ja, da gibt's da Reflexionen, kosten wahrscheinlich einen Haufen. Landschaft, Wolken. Bruder, wen interessieren scheiß Wolken? Und dann haben wir noch Upscaling, Unterwasserunschärfe, machen wir mal Bewegungsunschärfe aus, das haben wir vorher schon tausendmal. Bildfrequenzlimit. Ja, perfekt. Fenster Vollbild und dann anwenden. Wahrscheinlich müsst ich auch das Spiel mal neu starten. So ist's nicht. Jetzt hab ich auch ein paar Frames mehr und es schaut ganz genauso aus. Ja, ich glaub, die Reflexionen am Boden, die Wassergitter da, die schauen nicht ganz so narrisch aus. Man merkt schon ein bissel einen Unterschied. Schauen wir mal nochmal da hinten. Fischschwärme schauen eigentlich, wie die Fischschwärme ausschauen, Alter. Was, ja, keine Ahnung. Dem ist nichts hinzuzufügen. Meine Damen und Herren, Subnautica 2. Ah ja, da ist die Übersetzung auch noch nicht so weit, aber gut. Meine Damen und Herren, Subnautica 2 schaut grandios aus, spielt sich, wenn man's nicht auf Ultra Epic stellt, butterweich, Grafik brutal, aber ansonsten ist sehr nah am Einser dran. Das eigentlich bis jetzt fühl ich mich, als hätt ich ein aufgepimptes Einser. Da ist jetzt nicht recht viel neu bis jetzt. Schauen wir mal, was noch kommt. Doch, hat 4K, dafür muss man auf Vollbild stellen. Ich hab keinen 4K-Monitor, darum bringt mir das genau gar nichts. Ich hab bloß einen 2K-Monitor. Meteorologen interessieren sich für Wolken? Ich weiß es nicht. Meine Damen und Herren, wir haben da ein gutes Spiel vor uns, da kannst du mit Gift drauf nehmen, dass wir das nächste Woche sowieso nochmal spielen. Ich möchte auf alle, wir spielen auf alle Fälle weiter. Ich möchte auf alle Fälle natürlich einen Leviathan sehen. Ich möchte diese Fahrzeuge, ich möchte Base bauen, ich möchte natürlich tiefer tauchen, mal den ersten Leviathan sehen und so weiter und so fort. Bis jetzt, Es muss das Rad auch nicht neu erfinden. Das is grundsätzlich richtig, aber von einem zweiten Teil nach 10 Jahren erwarte ich, dass da schon ein bissel, wie soll ich sagen, dass schon ein bissel was Neues is. Also wenn das jetzt genauso dahingeht mit, ich krieg die, ich weiß nicht mehr, wie es geheißen hat im Einser, das erste Fahrzeug, da kommst du dann so 250 Meter, dann brauchst du wieder ein paar Module und so weiter und so fort. Wenn es einfach eins zu eins dasselbe ist, dann ist es ein bissel einen frischen Wind braucht's. Koop, ich find, und wir werden das Spiel übrigens auch nicht, außer man kann den Spielstand mit ins Koop nehmen, dann vielleicht irgendwann mal. Wir werden dieses Spiel nicht Koop spielen, denn das nimmt jeden Horrorfaktor. Sobald da fremde Leute umeinander wuseln, nimmt das jeden Horrorfaktor. Ich möcht da schön Singleplayer in der Tiefe drin hocken und möcht mir die ganze Zeit vorkommen, mich schaut irgendwas an. Schaut mich irgendwas an? Bin mir nicht sicher, schaut mich irgendwas an? Was grunzt mich da an? Was ist da los? Et cetera, et cetera. Und weil die Leute gerade fragen, ich hab keine 5090er, ich hab eine 4090er. Die muss aber klar für das Spiel. Es schaut gut aus, aber nicht so gut, dass meine 4090er in die Knie geht. Okay? Wichtig. Wir haben in der Early Access, das Spiel ist einfach nicht optimiert auf Performance. Das ist auch das Letzte, was in so einem Spiel gemacht wird. Das wird wahrscheinlich noch Jahre dauern, bis das optimal läuft. Bis dahin muss man halt einfach Grafik ein bissel runterstellen. Also, dass das nicht gescheit optimiert ist, da kann ich mich nicht drüber beschweren. Es ist ein Early Access Spiel. Die Map ist grad mal die Hälfte vom Full Release, ist ja Early Access. Habe ich mich noch null damit befasst, wie weit das Spiel bis jetzt ist. Ich glaub, der Umfang ist für einen Stream perfekt und wenn dann irgendwann in einem Jahr oder in 2 Jahren das Spiel fertig ist, dann kann man ja mit dem Spielstand vielleicht weiterspielen. Und wenn man überlegt, wie lang Subnautica 1 in Entwicklung war und wie das am Anfang beieinander war und dann am Schluss aussieht, bevor dann Below Zero und so weiter gekommen ist, das hat sich ja verfünffacht, der Umfang in dem Spiel. Ist auch dem Erfolg geschuldet. Und wenn ich das richtig gesehen hab, haben am Wochenende über 400.000 Leute Subnautica 2 gespielt. Das heißt, die haben richtig schön Kohle verdient, das ist auch wichtig. Ja, die müssen damit weiterentwickeln können und wenn sie ein gutes Spiel abliefern, dann ist das auch vollkommen in Ordnung. Darfst du das weiterempfehlen? Ich hab jetzt bloß mal 2 Stunden gespielt, Mister Nick, aber bis jetzt darf ich sagen, ja. Bis jetzt würde ich sagen, ja, da machst du nichts verkehrt. Wenn du Subnautica 1 mögen hast, glaube ich, magst du Subnautica 2 auch. Ist die Story eigentlich schon so weit, also schon fertig, weißt du das? Hört sich jetzt nicht so. 2 Millionen verkauft in 24 Stunden. Subnautica ist auch eins der besondersten Survival-Spiele, die es gibt. Ich kenn kein anderes Unterwasserspiel, Survival-Spiel generell und keins, das auch nur ansatzweise da hinkommt. Das erste Chapter ist fertig, Müli. Also Kapitel 1 ist fertig. So, die Story, wo wir bis jetzt so ein bissel mitgekriegt haben, ist, da ist was abgestürzt. Wir haben ja eigentlich kein Mensch, sondern ein gedruckter Körper mit unserem Bewusstsein da drin, wenn ich das richtig verstanden hab. Und rundrum um uns sind andere vor uns schon mal kurz da gewesen anscheinend und da suchen wir jetzt die Basen und die Blackboxen. Das ist auch, finde ich, dem ersten Teil zu ähnlich irgendwie. Aber gut, was möchtest du denn auch sonst machen? So, jetzt halt, Müli, merci für deine 13 Monate Resub. Kann man bei dem Spiel bitte die Story durchspielen? Das Spiel ist so schön. Strapsenbürger. Ich glaub, dass wir Kapitel 1 schon fertig kriegen könnten. Irgendjemand von euch hat's doch mit Sicherheit schon fertig. Wie lang dauert's denn ungefähr? Realistisch für euch, wie lang hat's dauert, um die Kapitel 1 durchzuspielen? Und dann rechnen wir, ich sag einmal, 30 Prozent auf die Zeit oben drauf, so lang brauchen wir im Stream. Jetzt heut hab ich auch erst mal schauen müssen, hier Steuerung, wie war das und keine Ahnung. 12 Stunden hast braucht, okay, dann brauchen wir 15. Okay, das müssen wir schauen, ob wir das hinkriegen. Das müssen wir schauen, ob wir das hinkriegen. Das ist ein bissel sehr lang. Der Felix hat 11, der Hades hat 15. Also irgendwas zwischen 10 und 15 Stunden. Dann brauchen wir im Stream eher länger als ihr. Tanate hat 10 Stunden, lohnt sich aber, nicht gespielt, aber etwa 13. Okay, ja, so 20 Stunden mit Bauen. Ja gut, man kann natürlich auch 40 Stunden mit Bauen verbringen, ist eh klar. Bist arg, bin grad mal bei 100 bis 200 Meter, farm grad fürs U-Boot. Sehen wir schon. Sehen wir schon, wie weit dass wir kommen. Solang's euch Spaß macht und mir Spaß macht, spielen wir weiter. Das kommt genau zur richtigen Zeit, das Gespiel. Und perfekt. So, wen hab ich jetzt alles übersehen? Gustelbeats. Fazit bisher 1 bis 10. Es ist halt schwierig zum sagen nach so kurzer Zeit. Ich tät ihm bis jetzt, Performance ist schlecht. Sag ich trotzdem, obwohl's Early Access is, kriegt en Punktabzug. Wo kriegt's noch en Punktabzug? Für das, dass es eigentlich nix Neues gibt. 8 von 10. 8,5. Weil's die wirklich brachial gute Grafik und die Vielfalt von die Viecher jetzt schon im Startgebiet. Da hat's ja in Subnautica 1 hat's, wie viel verschiedene Fischerl hat's denn da gegeben? Fünf. Und einen großen irgendwo und vielleicht noch so ein Quallenviech. Und das war's. Ja, wir haben ja jetzt schon, glaub ich, 30 verschiedene Viecher gesehen, die lustigen Krebserl mit den langen Augen, was übrigens definitiv eine Anspielung an Mr. Krabs ist. Ich hoff, dass ich's nicht dazu sagen hab müssen. Aber gut. Ich würde die Entwickler gerne unterstützen, ist aber nicht mein Spiel. Ja, Philipp, der Flogger, das macht überhaupt keinen Sinn. So, hä? Weiß nicht, ich darf gerne den FC Bayern München unterstützen, aber ich bin eigentlich überhaupt kein Fan davon. Und Fußball mag ich auch nicht. Was? Andal! Merci für 51 Monat. Ich hoff, du bist noch da. Ein Ritter ohne Helm, das hab ich noch gelesen. Ich les trotzdem noch mal. Ein Ritter ohne Helm heißt Wilhelm. Wieselburger Beste, merci für 71 Monat. Servus, Birger, schönen Gruß, deine Lieblingsname, Frau, gibt's die Creative Mode wieder? Das hab ich auch noch gelesen. Nikos, du musst nicht immer auf den Grund, wenn's schneller sein magst. Ja, und ich glaub eben doch, wir haben ja den Buff nicht gekriegt, wenn wir an der Wasseroberfläche geschwommen sind. Ein Mister Zangelsepp hab ich auch wieder übersehen. Kruzifix! Jetzt muss ich auch mal was reinhauen, ist zwar nicht viel. Hallo? Da, Fettsack aus dem Internet, in meinem Kastl drin, nimmt 12 Euro, ist zwar nicht viel, dann gib mir halt nochmal 12 Euro, wenn's nicht viel sind. Spaß! Ist zwar nicht viel, aber ich muss endlich mal Danke sagen für geile Stunden in der Woche. Haben Krabben Kniescheiben? Nein, im Augapfel. Da stuckert zwei. Zangelsepp, merci dir. An den Herrn Gambrius nochmal merci für 27 Monat. Herr Sander, merci für 66 Monat. Dere Birger, wie ist das Spiel bis jetzt? Das hab ich noch gesehen. Einen Crusader hab ich auch noch gesehen. Matthias hab ich auch noch gesehen. Einen Ogmanik hab ich, glaub ich, nicht gesehen. Ich hoff, der ist noch da. Schöne Grüße aus der Spätschicht. Kann das was? Ja, kann's. Das war schon vor über einer Stunde. Das tut mir so leid, Leute. So, Freunde der Sonne, bevor es euch nach dem Gameplay schleicht, stellen Sie sicher, dass Sie den Like-Button smashen. Das ist sehr wichtig. Wichtiger denn je, vor allem im Sommer. Das würde mich sehr, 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 sehr stark freuen. Vielleicht haben wir neue Zuschauer. Hinterlassen Sie bitte ein Abonnement. Ich streame jeden Montag und Mittwoch um 20. Zangelsepp, so war's nicht gemeint. Das war ein Witz. God damn it. Merci dir, aber es war ein Witz. Schluss jetzt damit. Schluss. Donation-Verbot. Zumindest für mindestens heut. Kruzifix. Das war, ja, was soll ich, kann ich jetzt viel verzählen, wenn der Tag lang ist. Da dafür setzen wir jetzt ein Tierl auf. Okay? Ja? Falls neue Zuschauer einerkommen und sie denken, hey, wer ist das? Ja, ist ein Trottel. Tschüss. Ja, jetzt haben wir einen Dreh. Was sollen wir jetzt machen? Alle gute. Nein, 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 Herr FH, ich les nicht mehr vor. Schluss. Der Luffyron schreibt: Spiel ist gekauft, habe ich zwar vorher schon gesehen, wie es rauskam, aber jetzt habe ich mal Gameplay gesehen. Hey, ja, wichtig übrigens. Ich schwärme nicht von dem Spiel, ich schwärme wirklich von dem Spiel. Es hat ein paar Minuspunkte, aber die Minuspunkte, die ich jetzt aufgebracht hab, die kann man eigentlich auch streichen, solang das Ding noch in Early Access ist. Das Spiel ist rausgekommen in Early Access letzten Donnerstag, das sind jetzt 3 Tage. Das Spiel ist 3 Tage alt. Für das, dass die Vorgeschichte von Subnautica 2 bei den Entwicklern und so weiter, ich weiß gar nicht so genau, was da passiert ist. Da haben Entwickler gekündigt worden, dann ist das Spiel zu jemandem anderen gegeben worden und keine Ahnung, was da alles für eine Scheiße passiert ist. Ist auch nicht so wichtig, aber es ist auf alle Fälle unendlich viel Scheiße passiert und das ist normalerweise eigentlich der Genickbruch fürs Spiel. Um ganz ehrlich zu sein, ich hab's ja letzte Woche noch gesagt, ich hab so ein bissel die Befürchtung, chillt's einmal, schaut's euch erst Gameplay irgendwo, es muss ja nicht bei mir sein, ich mein, ich bin eh wieder spät dran, ist am Donnerstag schon rausgekommen, weil's eben ein Totalausfall sein könnte. Ist es aber nicht. Da lassen wir uns doch gerne mal vom Gegenteil überzeugen. Siehe Bloodlines 2, dafür ist Sub 2 echt gut. Bloodlines 2 hab ich nicht angeschaut. Was war denn, war das das Vampires-Spiel? Oh, der Foxler mit Trivia. Krafton hat versucht, den versprochenen Bonus nicht auszahlen zu müssen, indem sie die Devs rausyeeten. Ja, da war irgendwas. Irgendwas mit Bonuszahlungen. Ja, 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 ich erinnere mich. Ist aber auch schon eine Zeit her, wo das passiert ist. Ein halbes Jahr, ein ganzes Jahr vielleicht sogar. Der Kuro schreibt's auch: Basically wurden die Entwickler vom Publisher Krafton spontan gekündigt, damit sie den Release von Subnautica verschieben können, weil sonst die Entwickler ein beachtliche Summe Geld zahlen hätten müssen. Ja, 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 diese, ja, ich erinnere mich grob jetzt, wo's jemand schreibt. Das is aber schon a ganze Zeit her. Schulz! Ich donate, wo ich will, ich donate, wann ich will. Merci für dein Zwickel. Schluss jetzt, Kruzifix. Mehrwegaffe, merci für 86 verdammte Monat. Okay, is eh schon bezahlt, die Mitgliedschaft. Ja gut, dann sag ich ja nix. Merci dir. Du bist aa schon lang dabei, Alter. Deinen Namen weiß ich aa schon sehr lang. Spielst du eigentlich das Mausspiel auch noch? Was für ein Mausspiel? Meinst du der Wölfchen ihr Lieblingsspiel? Du meinst das mit, die VR-Brille is halt einfach, weißt, die VR-Brille is einfach, das is a Spielzeug, aber es is nicht wirklich ernst zu nehmen, find ich so. Immer noch nicht. Jetzt hab ich das Ding seit über 7 Jahren. Wann hab ich die gekauft? 2018, 19, ich weiß nicht mehr. Das hab ich seit 7 Jahren. Und ich glaub, ich hab nicht viel Playtime drauf. Luna schon wieder. Schluss jetzt. Absolut längste Wort der Welt ist der chemische Name des Proteins Titin, hat 189.891 Buchstaben und das vollständige Vorlesen dauert etwa 3 Stunden. Wo kommt das jetzt her? Ich muss jetzt erst mal Spiel zumachen. Ohne Speichern verlassen, speichern und beenden. Ah, da haben auch so geile Screenshots einfach, das is fast, da muss man sich fast a Wallpaper runnerziehen. Also der Artstyle von Subnautica 1 war schon gut, aber da haben sie wirklich im Zweier bis jetzt nochmal ordentlich einen draufgelegt. Ordentlich einen draufgelegt. Ich feier die hart. Feier ich hart. Die Farben sind geil. Der Artstyle is geil. Stark. Ganz, ganz, ganz stark. Da bin ich wirklich gespannt, was kommt. Geile Nummer. Und, was auch noch, warte mal, das zeig ich euch noch schnell. Performance-technisch. Ich hab jetzt natürlich ein bisschen Performance-Probleme gehabt, wenn ich da auf Episch steh, weil mit 40 FPS spielt man kein Computerspiel. Oben den roten Kasten lesen. Deine Grafikkartentreiberversion bla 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 ist niedriger als die empfohlene Treiberversion bla bla bla. Es wird empfohlen, deinen Treiber zu aktualisieren, bevor du fortfährst. Das kann natürlich auch nochmal sehr viel Performance bringen. Das hab ich jetzt übersehen heut leider, aber weil ich mir gedacht hab, ja, wird schon nicht so tragisch sein. Das sehen wir dann spätestens nächste Woche. Nur damit ich's noch schnell gesagt hab, eventuell kriegt's dann wieder einen Punkt und dann haben wir bei 9,5 von 10 wieder. So, kommt jetzt drauf an, was du hast. Nein, der Maus-Shooter, der Maus-Shooter. Ich weiß nicht. Ich glaub, dass der Maus-Shooter, der mir da jetzt das wickert. Ich glaub, dass der Maus-Shooter genau ein oder zwei Streams lustig ist. So. Das schaut lustig aus, ganz ehrlich. Ich hab mir ein bisschen Gameplay angeschaut davon. Du meinst den Schwarz-Weiß-Maus-Shooter, Mouse PI, glaub ich, heißt's. Irgendwie so. Aber gut. Weiß ich noch nicht. Schauen wir mal. Wenn wir noch Platz haben, weil aufgrund von There Is No Game letzter Woch hab ich halt so hart Bock auf irgend, meinetwegen Altes, meinetwegen Neues, ich weiß noch gar nicht, das entscheidet der Zukunftsbürger, auf ein Point-and-Click-Adventure im Sommer. Ich mein, Mouse for Hire, das Schwarz-Weiß-Game. Mouse for Hire? Ach, Mouse PI for Hire. Ja, ja, das mein ich auch, der Schwarz-Weiß-Shooter. Ja, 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 ja. Ich tu's einmal noch mehr auf die Wunschlisten. Sicher is sie, oh, das hat auch sehr viel. Puh. So 10.500 Bewertungen, alle sehr positiv. Wer auf der Suche nach klassischer Run-and-Gun-Action ist, macht hier wenig falsch. Das Spiel besinnt sich auf die Stärken des Genres und verpackt das Ganze in ein technisch sauberes Gewand. Das ist eigentlich nicht, ja, kommt auf die Liste. Wenn wir mal Zeit haben dafür, warum nicht? There Is No Game war eine schöne Überraschung, das stimmt. Vielleicht Monkey Island 3? Möglich. Wir müssen aber vielleicht zuerst einmal Monkey Island 2 spielen. Das haben wir nie da. Haben wir Monkey Island 2 gespielt? Nein. Aber das 1 haben wir gespielt. Gibt's vom 2er ein Remake? Monkey Island. Monkey Island 2 Special Edition. Return to Monkey Island. Das ist das ganz Neue, oder? Das haben wir auch noch nie gespielt. War das gut? 8400 sehr positive Bewertungen. 30 Euro für das Mausspiel, puh, find ich gar nicht so tragisch. Ich hab nämlich schon den Eindruck, dass das Mausspiel wirklich ein ernstzunehmender Vollpreistitel ist. Da sind 30 Euro in Ordnung. Sonntag, Ruhetag! Mir is wie 52 Monate. Ja, bitte Point and Click, zum Beispiel Mindblock. Dir hab ich's ja mehr oder weniger versproche, irgendwann im Sommer, Juni oder Juli, mache mer irgendwie das. Warum hammer denn das neie Monkey Island Spiel net gespielt? Wieso nicht? Pauxi! Hust, do noch überlesen, hust. Mir is für 63 Mal, um Gottes Willen, wo? Pauxi, ich such, wehe, in deiner Donation steht net dei Pauxi-Name, sondern ich such mich behindert. Ich hau dir noch en Nosch. Ich schau. Ich schau, ich scroll. Gott, wie weit muss man, was is denn heit schon wieder? Fridolin, die hab ich aa übersehn. Ich hoff, du bist noch da. Es tut mir so leid. Blub, blub, du Zigeuner. Gfrei mich, dass wieder einmal schnorcheln. Gfrei mich, dass mer wieder einmal schnorcheln. Nudelwolker, Spritzer Weiß. Und en Nightmare hab ich aa, ich hab so viel Leute übersehn, es tut mir so leid. En Mister DM hab ich aa übersehn, blub, blub. Senu Strike, merci für 2, sag mal, was is denn da passiert? C-Fix, merci dir für 19 Monate. Dumsuf Sepp, merci für 50 Monate. Alter, wann war denn das alles? Mitchell, merci, Eskaflan, merci, da is der, um Gottes Willen, Pauxi! Da steht ein 25er! Es tut mir wirklich leid. Das hab ich einfach, was hab ich denn da grad da? Bin ich da grad ins Spiel eingesprungen und hab grad gespannt so mit, wo leck, Alter, wie schaut denn das aus? Und hab ungefähr 400 Mal gesagt, wo leck, wie schaut denn das aus? Da nimm! Is von der, wart, ich retriggert's. Oh, Pauxi! Merci! Dass das schon vor 2 Stunden war. Wart einmal schnell. Happy Birthday. Ja, Happy Birthday heißt übrigens auf Deutsch gute Besserung. Is von der Isarflossfahrt überblieben. Wie? Wie muss ich mir das vorstellen? Ihr habt eine Isarflossfahrt gebucht, habt alle 100 Euro in Fünfer mitgenommen und wer am Ende von der Flossfahrt noch die meisten hat, hat gewonnen, oder wie verstehe ich das? Aber natürlich, Österreich, was auch sonst. In den heutigen Tagen, sämtliche zweistellige Donation kommen alle aus Österreich, weil bei uns ist das Geld ausgegangen da herin. Ich muss zugeben, ich hab noch nie Day of the Tentacle gespielt. Das haben wir schon gestreamt. Das kannst du anschauen. Da musst bei mir wahrscheinlich im Kanal aber auf Playlists gehen und dann ein bissel suchen, weil das war noch in einer Zeit, wo ich die Streams noch nicht auf online geschaltet hab, sondern auf nicht gelistet. Also das findest nicht, wennst Birger Day of the Tentacle eingibst. Wart, vielleicht kann ich's da aussuchen, dann musst du nicht lang suchen. Wenn's dich interessiert, ich mein, ich weiß ja nicht. Lass mich einmal schnell schauen. Day of the Tent, da, hier, zwei, das war im Juli 2021, das war vor 5 Jahren, Mann. Mann, Zeit vergeht so krass, das ist so lächerlich. Jetzt pass auf, weißt was, ich link dir den ersten. Ein Stück. Mein Gott, da hab ich wirklich noch weit braunere Haare gehabt, als das heute der Fall ist. So, ja, jetzt ist da in den Chat rein. Da, hier, da, Kinder. Da ist der Link zu Teil 1. Teil 2 findest dann schon. Da fix ich dich an damit und dann musst du es selber finden, bist saulästig. Und dann sagst du mir's einfach nächstes Mal im Stream, dann schick ich dir den zweiten Link. Das Barnacle ist total an mir vorbeigegangen, fix. Nein, du, das war vor 5 Jahren. Zwei Streams. Es ist ja nicht jeder jedes Mal da. Klar, also es sind einige wirklich immer da. Der Timmy Boy zum Beispiel, da wisst ihr nicht, wann er das letzte Mal nicht da war, der fährt in Urlaub und ist da. Und noch 1000 andere wahrscheinlich, aber weiß ich eh, was ist. Der Bahako schreibt, wenn du mal was für zwischendurch brauchst, kannst dir Black Jacket anschauen. Das ist halt, wir müssen übrigens wieder aufhören, mir permanent Spiele vorzuschlagen, weil je mehr Spiele ihr mir vorschlagt, desto weniger kann ich mir merken. Wie Black Jacket. Black Jacket. Spiele dich in diesem von Blackjack inspirierten Roguelike-Deckbuilder aus der Hölle. Nutze starke Kartenkombos. Ja, das ist wieder so ein Kartending. Das ist halt Offstream, ja. Aber ob das was für en Stream ist, ist sowieso, ich weiß nicht. Ja, Inscryption war auch geil, ich weiß schon, das haben wir auch nie wieder weitergespielt, aber trotzdem, Kartendinger haben halt so ein bissel so eine bestimmte Sache, weiß ich eh. Bin bloß nicht da, wann ihr mich spoilert. Da hast momentan, ja, bei James Bond kannst, weiß nicht, ob das jemanden überhaupt interessiert, aber so eine gute alte klassische Agentenstory wie beim James Bond, das war so das nächste Spiel, wo sich der eine oder andere vielleicht nicht spoilern lassen will. Spielst du selber Slay the Spire? Nein. Wahrscheinlich, momentan, ich sag's ganz ehrlich, seit Mitte Februar. Maxi! Dollars! Merci dir für deinen Euro. Kuss auf die Nuss. Aktuell ist es so, ich spiel momentan nix außer Eve. Nichts. Eve is einfach so zeitaufwendig und aber halt aa gut, mi bockt's halt momentan grad. Mir haben grad e paar Leit, mit denen das Spiel Spaß macht, Gott sei Dank. Und da hab ich momentan, wenn ich was spiel, spiel ich Eve. Deswegen muss ich momentan seit e paar Monaten sagen, so mit, na, ich spiel offstream nix, ich spiel offstream. Es wird aa relativ unwahrscheinlich, dass ich überhaupt in Subnautica 2 bis nächste Woch einmal reikomm, weil das Erste, was ich tu, wenn ich nix zum Tun hab, zack, ich mach Eve auf und spiel Eve. Und dann tu ich nix in Eve, da passiert nix, so, dann passiert das und es ist 2 in der Früh. Und das ist die ganze letzte Woch so gewesen. Und nicht bloß bei mir, sondern auch bei einigen anderen, mit denen ich zusammenspiel und so. Oh, ja, ist halt so. Aber solang's noch Spaß macht, bin ich wahrscheinlich in Eve gefangen. Das Wölfchen schlagt was vor, älteres Point-and-Click-Game, Gibbo's A Cthulhu Adventure. Gibbo's, außerdem, ich fürcht sowieso, oh, das schaut gar nicht schlecht aus. Das ist doch nicht älter, oder? Das ist von 2019. Was ist das? Das seh ich eben. Oh ja, das schaut gut aus. Schaut gut aus! Wölfchen hat immer gute Vorschläge. Ich muss aber, so fürcht ich, an YBO seinen Vorschlag nehmen für unser Point-and-Click-Adventure. Irgendwas mit Monday, bla bla bla, Bad Monday oder so. Da ist ganz viel Popkultur aus unserer Kindheit und Jugend drin und so. Das schaut ganz witzig aus. Aber ich muss am Wölfchen auch einmal sagen, Wölfchen macht nur gute Vorschläge. Aber ich muss auch irgendwann einmal einen Vorschlag vom Wölfchen auch wirklich spielen. Weil wie lang das ich, Randall's Monday, danke YBO. Dankeschön. Randall's Monday Dingens da ist auch lustig. Ja gut, passt, dann bin ich schon zufrieden. Weil ich mit Moss vertröst ich die, glaub ich, schon seit 2019. Kriegen wir schon. Meine Damen und Herren, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Das war wieder mal ein sehr, für mich zumindest ein sehr kurzweiliger Montag. Wann ist denn 10:45 geworden? Möchtest du mich verarschen? Vielleicht. Weiß nicht, Diggi. Weiß nicht. Ich würde sagen, wir schleichen uns jetzt ins Bett. Der Montag, der schlimmste Tag der Woche, er ist geschafft. Jetzt schleicht euch ins Bett hinein. Wir sehen uns am Micker mit dem zweiten Teil von There Is No Game. Und dann wird's mit There Is No Game eigentlich eh eng, weil nächste Woch, glaub ich, schon James Bond kommt. Die wichtigste Ansage aber, wir sehen uns nur noch diese Woche und nächste Woche. Und dann bin ich eine Woche im Urlaub, okay? Da bin ich nicht da. Da muss ich meinen Geburtstag vorfeiern. Ich hab zwar erst die Woch drauf dann Geburtstag, aber da hab ich weder frei, noch hat die Frau frei. Also kann ich mir eh die Hosen ans Tischiki hauen. Mir därmen nämlich einfach so genau eine Woch vorher, als hätt ich Geburtstag. Da darf ich den ganzen Tag tun, was ich mag. Ich darf auch schaffen. Und hoffentlich haben wir schönes Wetter. Dann lieg ich nämlich bloß da draußen auf der Terrasse und lass mir die Wampen kraulen. So, so sieht's nämlich aus. Beim Herr Zangelsepp, beim 40er darf man das. Das ist richtig. Beim 40er soll halt jeder Narrenfreiheit haben. Ha? Geht halt nicht anders. Hab ich eh schon lang und ausführlich erzählt, warum und weshalb. Aber dass ihr's wisst, wir sehen uns noch diese Woche, nächste Woche, nächste Woche Mittwoch kommt James Bond, nächste Woche Montag spielen wir Subnautica und dann bin ich erstmal eine Woche weg, dann bin ich wieder da und dann gehört auch, so narrisch wie es ist, es ist so narrisch, Alter, gehört auch drüber geredet, die Sommerpause steht an, Alter. In 9 Wochen, 9 Wochen haben gar nix. Dann ist Sommerpause. Bist du eigentlich behindert? Dann ist August. Wann ist denn das passiert? Es war grad Weihnachten. Ja, Moment einmal, Birger, schau mal auf die Uhr, es ist Mitte Mai. Okay. Was ist, was ist. Vielen Dank fürs Zuschauen. Smash the Like Button, Abo-Glocke aktivieren, wer es immer noch nicht da hat, und auf alle stellen, das ist das Allerwichtigste. Und dann bedanke ich mich ganz herzlich. Es war mir ein inneres Blumenpflücken, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte sehr viel Spaß. Danke für die Donations. Das, glaube ich, ist heute wieder, ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, es ist leicht aus dem Ruder gelaufen. Danke für die ganzen Resubs. Das ist auf alle Fälle aus dem Ruder gelaufen. Die ganze scheiß Chat ist bloß noch grün. Und an die neuen Mitglieder, welcome to the squad. Danke für Ihre Mitgliedschaft. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Und wir sehen uns am Micker. 20 Uhr. Freunde der Sonne, schleichen Sie sich ins Bett. Bis Micker. Habe! Und niemals vergessen: Triple F für Moderatoren. Hashtag Strapse, Hashtag blub blub Motherfucker. Jetzt schleicht.